Gehn mer uff Start jetzt! Jimmy Boy, da waren mer eins. Da waren mer eins! Jimmy Boy, du bist die Nummer eins! Ja, jetzt warten mer aber mal noch kurz, bis ich mich selber hör, weil sonst, was ich, ich sag das, heit klang's mir schon wieder bis uff Welten naus, du. Da klang's mir bis hint, weißt du, was es is. Jetzt fang an, YouTube-Sepp! Wir wissen, ich war da. Die Leit waren da, alle waren da. Hören da wieder nix. 20 Uhr wird's. Herr YouTube-Sepp, haben mer's jetzt dann bald, wehe, mein Internet spackt jetzt auch noch umeinander. Das tät mir grad noch, ja, weißt du was? Dann wirf ich alles ins Eck hinten. Was is jetzt da? Hallo? Hallo, können Sie mich? Hallo? Hallo, ich habe auf Stream starten gedrückt. Hallo? Hallo? Hallo, ich habe auf Stream starten. Wie lang hat denn das jetzt dauert? Minuten! YouTube, hast den Arsch offen! Erinnerung, was tust denn? Achtung, Witz. Was ist ein umgekehrter Exorzismus? Wenn der Dämon den Pfarrer aus dem Kind holt. Hashtag Raute-Taste, Leertaste, volle Taste, Raute-Taste, Leertaste, volle Taste, Raute. Du Vollidiot. Meiker Sepp. Popomann. So schon. Timmy Boy, nein! Schluss! Ich hab dich schon gesehen! Meiker Sepp, merci, ich hab nicht einmal Habitäre gesagt, mir steht's bis oben hin, keine Ahnung, mir steht's bis auf Arschlochhausen. Gibt's Arschlochhausen? Es ist ja schon Minuten vergangen, jetzt kann man reinfluchen ins Ding. Nur die ersten 15 Sekunden sind die kritischen. Die kritischen, da darf man nix Böses sagen, weil sonst heißt's gleich wieder. Saphirias! Ich hab noch nicht einmal merci zum Rest gesagt, jetzt Schluss jetzt mit einem Schund. Saphirias, welcome to the squad, habe die Ehre. Mein Meiker, Hashtag Popomann. Merci dir, ist zu viel und du weißt es. Schluss mit dem Krampf. Timmy Boy, merci. Und jetzt an den ganzen Rest einmal. Habe ich bin's. Eins Birger, eins Mika, letzter Stream vor der Baby-Sommerpause. So sieht's aus. Und die Mini-Sommerpause und den Urlaub, den hab ich dringend nötig, Alter. Ich ohne Scheiß. Gleich mal vorweg. Wenn ich heute auf kleine Dinge etwas gereizt reagiere, dann liegt es möglicherweise daran, dass diese scheiß hurenverfickte Drecksbude da herin schief ist, als, weiß ich nicht, hätt jemand Bomben reingeworfen, wie ich nicht da war. Und ich vielleicht 68 Schubladen zusammengeschraubt hab den ganzen Tag und meine Bratzen sich anfühlen, als hätt ich Wurstfinger und so groß wie mein Schädel. Hammer, ist das einigermaßen angekommen? Da war hingehört. Der bist du nicht schon seit Ewigkeiten? Deinen Namen kenn ich doch schon seit 2018 oder so. Devil Deluxe, merci dir, welcome to the squad oder WB oder was auch immer. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Zum Glück! Alte Häuser und schieche Weiber sind zu vermeiden. Alter, hau mir bloß ab mit dieser Dreckskicht. Die Scheiße zieht sich jetzt seit über 3,5 Wochen. Ich hab die Schnauze so beschissen voll. Vor allem, weil ich weiß, was noch, Alter, jetzt ist die Küchenplatte zu kurz, oder? Aus irgendeinem Grund sind bei Ikea die Schrank nicht genormt 60 tief, inklusive Schubladen, sondern 61! Jetzt hab ich hinter der Mauer einen Zentimeter großen Schlitz drin! Wir kriegen den raus, Alter. Schick eine Fußbodenleiste. Nein, ich weiß, es ist mir mittlerweile auch wurscht, Alter. Was ist denn heute wieder? Mitglieder, Mitglieder, was ist da? Herr Pfeiffer! Kuss auf die Nuss, welcome to the squad! Heute bin ich leicht aggressiv, ich sag's euch gleich vorweg. Ich werd nur umeinander blären. Die guten alten Zeiten, auch nochmal kurz wieder da. Stefan, merci für den Drilling. Servus, Birger, bei uns ist auch nicht besser, gerade vor 2 Monaten eingezogen, jetzt der ganze Keller überflutet. Ja, geil. Ich glaub, so geht's bei uns herunter, aber du bist ja Österreicher. Jetzt geht's bei euch auch so zu mit der Regenerei und mit der Überschwemmerei und was weiß ich was alles. Was ist überhaupt das für eine Drecksletten da überall? Da hängen meine Barthaare drin. Ist dein Ernst? Mister Mikrofon-Sepp, wie ist das gegangen? Das ist unten rein wieder ab. Wie geht denn das, Alter? Himmel, Herrgott, ich glaub, da, wenn du da nicht schlägst, kriegst du Superkrebs. Herr Steinkoffer, merci für den Resub. Was spielen Kinder im Kriegsgebiet? Wer suchet, der findet, wer draufsteigt, verschwindet. Den kenn ich schon. So bin ich aber aa net alt. Genauso wie en Mindmaker seiner. Watson Dani, merci für den Resub. 2 Johr voll. Auf ins Finale, Birger, du bist der Beste. Danke für alles und hast mich schon oft aus dem Dreck geholt. Mach weiter so und hoffentlich noch lang. Und tut's mir heit extrem extra leid für Leit, denen, weiß ich net, es haben mir schon ein paar geschrieben, solche Geschichten, da bin ich sehr stolz drauf, sag ich dir freiwillig, was ist. Und es ist mir ein Fest, sie aus dem Dreck zu ziehen. Schädel in Tee, durchbeißen. Ist einfach gesagt, ich weiß das, was auch immer da los ist, geht mir einen Scheißdreck an. Aber Sie wissen schon, wie ich's meine. Der Schwarz schreibt, Silikon hat noch nie geschadet und wenn's nicht hilft, gibt's immer noch Bauschaum. Machen wir uns e Bauschaumleisten hin. Abschlussleisten, das sind die guten. Die streichen wir dann so ab, die wird dann schon. Wort zur Kirch. Schluss, bitte! Was Ikea net kann, kann Silikon. Was Ikea net kann, kann Silikon. Ja, über Silikon hab ich schon auch drüber nachgedacht, so ist es nicht. Das Problem, um das kurz zu erläutern, ist mir jetzt wurscht, ob das irgendjemand interessiert, was mit der Küche ist oder nicht. Die Standardschrank han halt 60 tief. Ja, wie jede Küche auf dem Scheißplaneten halt nun mal so ist. Und dementsprechend gibt's auch keine Küchenplatten, die tiefer sind wie 60. 60 auf 60, schließt ab, nice. Steh, bau ich umeinander seit Montag, hier Schrank, da, Schubladen, 25 Millionen, 28 Schubladen. Schubladen ist aber halt auch 1 Zentimeter dick. Jetzt steht der Schubladen über die Küchenplatten vorne auße. Was ist das? Smiley mit kaltem Schweiß auf. Muss ich Küchenplatten viere schieben? Ja, hab ich hinten 1 Zentimeter Schlitz drin. Was soll ich machen? Eingeschissen. Fix. Das nächste ist, meine Küche ist, lass mich liegen, die eine Seite ist fast 5 Meter lang. Da ist ein Fenster dazwischen. Ah, und ein Heizungshaus, wird sowieso zugebaut, das sieht kein Mensch mehr. Jetzt ist die eine Wand, schließt mit Fensterbrettel ab, die andere steht das Fensterbrettel 1 Zentimeter außer, Alter. Das heißt, wenn ich in die Küche einsteig, dann ist 1 Zentimeter schief. Dann hab ich nicht bloß einen geraden Schlitz da hinten drin, sondern vorne ist 1 Zentimeter tief der Schlitz und am anderen Ende ist er 2. Was soll ich, soll ich mir eine Fußbodenleiste kaufen, die vorne 2 Zentimeter dick ist und ein 4,8 Meter hinten Zentimeter zusammen? Was möchtest denn du? Komm, komm, hör mir auf. Ah, jetzt ist zum ersten Mal die neue Pippe auch weggefallen, das ist sowieso schon lange mal Zeit gewesen. Es gibt so Eckleisten für Arbeitsplatten. Ja, das weiß ich, aber es gibt keine, die 5 Zentimeter dick sind. Das weiß ich! Das ist eine gute. Ah! Bei wem muss ich denn jetzt Dankeschön sagen, Boys? Geil, Buffet, merci dir. Snooze, Benny, merci dir. Real Good Girl, merci. Hasti, merci. Timmy, merci. Der Jackson, merci. Du hast zwei für die Kugel. Ja, da können wir Fußbodenleisten kaufen, die ich hinten einsteck. Leute, Schluss jetzt mit den Riesen-Donations. Am Montag schon wieder aus dem Ruder gelaufen. Schluss. Mach einen Mülleimer rein. Das ist eigentlich gar keine schlechte Idee, kannst du sowieso hinten kehren. Nehmen wir den großen Mülleimer. Dann kehren wir wieder, ja, lassen wir den Schlitz drin. Da kehren wir einfach immer hinten runter, so, das war eh wurscht. So, das ist mir eh alles wurscht. Das ist alles wurscht. Das ist mir alles wurscht! Cybergamer, merci dir. Kuss auf die Nuss. Für Brot und Bier. Ich brauch, lass das Brot, kannst du bleiben lassen. So, Alter, was ist? Ich strahl mich am Wochenende so dermaßen weg, dass es bloß noch scheppert, Alter. Dass ich die ganze Urlaubswoche nicht weiß, wo ich wohn, wie ich heiß, wie alt ich geworden bin, wo ich wohn. Und wo ich wohn. Hauptsächlich, wo ich wohn. Ja, ein Ausluftschlitz, das muss. Dankeschön. Ja, Gerwin, merci dir. 400 km/h Nachschau-Squad. Was, was, was? Oktober letztes Jahr. Geiler Content. Bis auf den fetten, hässlichen Teufel, der ständig ins Mikro schreit. Ja, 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 ja. Ja, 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 kannst deine Küche einen Fünfer in den Schlitz schieben oder da halten. Da zieh ich durch, ich will Kritik werden. Servus Birger. Saphirus, merci dir. Ich wollt mal Danke song an dich, die Na, Schluss! Und an Chris vom Trachtman. Da schon, da dürfen wir schon danken. Mal durch a schwere Zeit, bin froh, dass euch gibt. Macht immer Spaß mit euch. Macht immer Spaß mit euch und langweilig wird's auch nicht. Herr Bavarian Dream oder Frau Bavarian Dream, da haben wir uns alle nimmer so. Nein, das andere Bavarian Ding war Frau, das andere ist ja wurscht. To your heart. Brudi oder Schwessi. Ist ja vollkommen wurscht. Kuss auf die Nuss. Niemand braucht sich bei mir dafür bedanken, dass ich mir da hersitze und Computerspiele spiele und ab und zu mal in das Mikrofon einschrei. Aus Überzeugung. Heit mit voller Überzeugung. Sonst auch mit Überzeugung, aber heit mit einem total mehrer Überzeugung. Na, so richtig Un unten außer. Das is real Gurkerl, es war überhaupt nix mehr bei mir. Eich zwo. Das is dasselbe wie mit Marvel Maniac und bei dem anderen. Da hab ich mir einfach da, wer is denn jetzt gleich wieder wer? Bavarian Dream und real Gurkerl. Hat das eine mit dem anderen überhaupt nix zum tun, aber ich kapier net, wer wer is. Was is mit mir? Bin amal wieder du. Marvel Maniac, Kuss auf die Nuss. Klingt noch wieder mal an der falschen Eck. Mann, halt doch dein Maul, du Kackfrisur! Daffy Duck, merci dir. Habe die Ehre, bärtiger Mann, bin auch wieder da. Zeit is weit, lass krachen und trink an mi mit für mi. Weißt, was mir jetzt noch schnell machen? Schluss mit Donations. Ich hab vorher grad selber gespannt, dass bei mir im Shop 20 Prozent gibt. Weil mir jemand noch ner Kochschürzen gefragt hat. „Hey, wieso hast du keine Kochschürzen?“ Hab ich gesagt, ich hab Kochschürzen, hab ich selber nachschauen müssen, hab ich gesagt, hey, es gibt 20 Prozent. Heit und morgen, glaub ich, noch. Wer immer noch kein Vollbier-Squad-Leiberl hat, ha? Saus Leiberl? Ein Leiberl? Ah, morgen wird's Zeit. Für den Sommer einkleiden. Regenjacken hab ich leider keine. Ja, sicher nicht, dass ich gut verkaufe grad, glaub ich. Ja, ein bissel Shopwerbung muss auch mal sein. Haben wir schon lang nimmer gemacht. So, jetzt halt's eure Maul! Kann ma jetzt bitte schön was spielen? Mir spielen heit Hellblade fertig. Is mir wurscht, wie lang es dauert. So, was is. Und wenn mich das Spiel lang anfuckt, Alter. Dann fliegt er. Boomerang. Bloß ohne Rang. Boom. Nur. Verstehst? Vielen herzlichen Dank, Kenners. Kuss auf die Nuss. Was is da jetzt wieder? Was braucht jetzt Steam ein Update? Das hab ich vor 10 Minuten schon aufgemacht! Installationsskript wird ausgeführt. Dein Mann wird ausgeführt! Timo! Cap! Nein, Cap gibt's ganz so schnell. Geil, So, nochmal, der Wurstbratzen, heißt, der Birger macht grad einen auf Tim Taylor ohne L. Kann bloß gut werden, wird schon. So schlecht bin ich ja gar nicht dabei, aber es ist noch so viel zum tun. Was ist jetzt mit deinem behinderten Update? Mach hin jetzt! Kruzifix, Zeit is so ein. Geil, für Timmy Boy, merci dir. An den Rest merci. Schluss jetzt mit der Donaterei. So, Xbox Game Studios. Alerts sind jetzt aus. Bitte lehnen Sie sich zurück. Wir genießen jetzt bitte Spiel. Bitte Spiel, bleib weiterhin so gut und zieh mich bitte hinein. Ich mag einmal kurz nicht über irgendwas, irgendeinen Erwachsenen-Scheißdreck nachdenken. Das war toll. Wobei es in dem Spiel auch nur um Erwachsenen-Scheiß geht, wenn man es genau nimmt. God damn it! Duffy! Wann Schluss ist mit Donation Song? Ja, das hab ich schon ein paar Mal the hard way learned, fürchte ich. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. An alle. Dankeschön. So, jetzt drücken wir irgendeinen Knopf da. Geht jetzt der Controller nicht, dann scheiß ich her, ich schwör's dir. Was ist jetzt da? Wo ist mein Mauszeiger? Druck jetzt irgendwo hin. Tu den Mauszeiger weg, den mag keiner sehen. So, hier leer fortfahren. Dein Mam ist leer und fahrt fort. So. Wie versprochen, heute nicht nur im Lurk. Knuffelbirgit! So ist recht. Also, bravi. So, fortfahren. Fortfahren. Kannst auch hinfahren, wenn's möchtest. Lustiger Spaß. So, jetzt. Ja, halt's ihr euer Maul. So, da haben wir stehen geblieben, das weiß ich noch. Wir haben das war sehr traurig. War sehr traurig und oh, jetzt geht's Geflüster schon wieder leiser. Das müssen wir uns halt wahrscheinlich so gute 2,5 Stunden müssen wir schon noch reintüdeln, Leute. 2,5 Stunden müssen wir ihm schon noch geben. Also 2,5 Stunden haben wir Minimum. Marvel Maniac! Wieso? Ich hab doch jetzt grad der Alerts ausgemacht, Grützi. Was ist denn jetzt passiert? So, jetzt sind sie aus. Selber Kackfrisur, du ebenfalls langhaariger Bombenleger. Also, wir haben die Besten. Ah, wir haben die Besten. Irgendjemand muss Bomben legen. Wer soll denn sonst Bomben legen? So, wo haben wir jetzt? Da haben wir. So. Schluss jetzt, Timmy Boy, merci dir. Ich will aber wegfahren. Du kannst zufahren. Du kannst ausfahren. Du kannst durchfahren. Du kannst machen wie ein Dachdecker. Ja? Trees. Warmth. Something cold is here. Something cold is here. Something. Irgendwas Kaltes ist da, sagt's. Was ist jetzt eigentlich unser Ziel? Das weiß ich nimmer. Es hat geheißen, wir können keinen Riesen töten. Dann haben wir ihn getötet. Oder so gut wie. Wir haben ihn zur Ruhe gebettet. Jetzt hat uns jemand ein Flashbang ins Gesicht geworfen. Wir kriegen eine Belohnung. Ich krieg schon wieder einen absoluten Kollaps, wie das Spiel ausschaut. Das ist absoluter Irrsinn. Dass es ein Spiel ist und kein verdammter Film. Ziel ist Polen. Was? Grauhaarig, langhaariger Bombenleger mit Brille. Ja, Vollgas, mit Anlauf. Wir schmeißen mal und bauen die Besten. So, jetzt gehen wir mal da oben schauen. Gibt's da was? Diesen Ort, den du gehörst, was? Wollten mer net aa, mir hammer doch auf dem Weg zum verborgenen Volk gewesen. Das hammer erreicht, glaab ich. Dann hammer den Riesen zerbimmelt und dann? Was nächste Schritt? Net sterben, ja, das kriegen mer hin. Zero Death möcht ich heit sehen. Zero. Und die Alte labert wieder mit ihren 50 Stimmen, der wird nie langweilig. Ja, im Kopf wird der net langweilig, ne? Aber es gehört dazu. Aber es gehört dazu. Ich hör schon gar nimmer, ich sag's aa freiweg, wie's is, ich hör schon gar nimmer zu. Ich les aa schon gar nimmer. Da wollt mer schon immer her. Jetzt hab ich wieder nix mehr da, is schon wieder Cutscene-Time. Ah, is schon wieder Gänsehaut-Time. Was is jetzt da? Kann ich was tun? Nein. It's beautiful. Beautiful. Yes, it is. This whole island could be Even now. What's happening? Who are these? An ambush. Guiding the Björk to our door. She knows them. How is this what you've been reduced to? How does she know them? Why does she hate them? Let him go! No. Who is this woman? Klare Ansage. No. This is not what you think. She will kill him. She will slit his throat. What? Ich hab schnell zum Duschen angefangen und. Now, this is going to be hard to believe, but you have to listen. This woman here, Senua, she knows how to defeat the giants. All of us, we've seen it. She has to trust us. Make her trust us. She will believe you. Impossible. They can't be killed. We thought so too, but we saw it. We saw it, Ástríður. We're on our way to Borgarvirki now to tell the goði, to make him understand that we can fight back. I did not ask you, rat. Shut your mouth, or I will slit your throat. Der macht jetzt aa keinen Stress, I know you have no love for the Björk, but you can trust me. Will she? This is the turning point, Ástríður. We can start over. Start to rebuild what we had. Does she trust Fargrímur? If this is true. Yes. She believes you. She wants to believe him. She's trying to understand. If this is true, you, Senua, Woher kennt sie uns? Tell me now. Look at her. Say it is true. She is exhausted. You can speak. She wants to believe you. Speak to her. She wants to trust you. Tell her the truth. It is true. She will believe us. Da is aa schon Klimawandel. Bring hope. We do. Okay. Prove it then. There's a giant here. Another giant. Another giant. He roams the beaches and sinks our boats, cutting us off from the sea. More death. And we're close to running out of food. More darkness. We can help these people. You can overcome it. Kill it. We need to get to Borgarvik. Please. Remember, there are other people we must save. I cannot let more of my people die. It is her people or the enslaved. Don't get distracted. We should kill it. We've taken down one, but there is a whole land of them. We need the practice. People will die if you help her. People will die if you don't. There's no way you can win. Please. Senua. People will die if you stay here. We are dying. People will die. Alle, helft mir! Schneid mir den Kopf ab! Now it's time to lead, Senua. Now you have to choose. You can feel it. All right. Hold on to her. We will help. Mr. Chimpanzee. Hello, hello. Harald, an dem WB 0815 jedenfalls. And keep an eye on the Björk. We want to help her. Senua, come with me. Trust us. Trust her. I will show you the giant. Da gehn mer jetzt schnell 5 Meter da viere, dann kannst du ihn eh schon sehn. Is ja aa e Riese, ne? Das war kurz ein Delfin. All her life she had been alone. No, not alone, not quite alone. But in this loneliest place, she has found others, lost in darkness, just like she was. Others who might look to her to lead them into the light. Can her shoulders bear this burden? She so learned to keep her guard up, can she ever let it down? Bin ich aber gespannt. You are an outlander. Why are you here? I came as a slave. Can you trust her? Taken by the Björg? Yes. You were taken by the Björg, and yet you come here with Thorgestur. He wants to stop the giants too. We want the same thing now. To stop the giants. She doesn't trust him. Be careful, Senua. Da, drück du in den Schlitz. They demand food from us, and if we don't give it, they take us as sacrifice. Habe die Ehre, Sie sind zu spät. So nicht. Lass dir dei Hackelbeer schmecken. Spiel bissel lautet, Birger. Was? Seit wann das? Ich hab nix umeinander gedreht. Sagt das noch jemand oder so? Just like you, just like us. Senua, you can. Reißt halt du ein wenig leiser. She wants to help. But can she? Oh, ich glaub, ich hör schon grunzen. Hear that? That's him. Yes. Sjávarrisi. Wo ist er? Sea giant. Do you see? Where is he? He brings the storms with him. Cries born on the storm. Where is he? Ich sehe keinen Riesen. We haven't seen the sun in weeks. With winter upon us, the storms will only get worse. They are running out of time. Ja, ich sehe keinen Riesen. They will die. All of them. Come. Ist das ein Gesicht, oder? Bárðarvík's just over there. Follow her. Wo over there? Da müssen wir ein wenig kraxeln. He is calling to us. He knows we are here. My brothers used to come here to practice fighting. Hey, Werner, Christi, streng mich da richtig an, dass ich mal eine Zeit lang mein Maul halt. Follow them. She's a fighter like you. Hab ich letztes Mal angeschissen gekriegt. Ich weiß noch. Ich weiß noch genau. Ich glaub, es war der Charlie. War's der Charlie? Ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht mehr. I'm all that's left. Wo ist jetzt dein Riese? Kann keiner umbringen, der nicht existiert. Aber ich hab ihn ja schon grunzen gehört, so ist es nicht. She is alone like you. Gibt dir den Regen und Gischt. Alone in the world. Alles, komplette Umgebung ist absolut insane, ganz ehrlich. Da die, ja, Gischt unten in die Wellen ist zwar jetzt in der Entfernung, aber scheißegal. Hat's bei alle geruckelt? Ja, kann einmal passieren. Ich hab jetzt nicht aufgepasst, ob's bei mir geruckelt hat. Das kann natürlich mal passieren. It's just me left. Internet läuft gut. What happened to them? Don't tell her. You can't tell her. Senua? You can't trust her. She might understand. She won't. No one will understand. Die ist aber flink auf die Haxen, hä? Don't tell her about your mother. She will turn from you. Wir haben nicht so flink. Warum killt sie nicht den Riesen selber? What about your mother? They always do. My mother was a fighter. She never gave up. A fighter like her. Not even at the very end. So strong. She isn't giving. My father. My father tried to protect her. Ist das Wasser besser oder schlechter als das Quadruple A-Spiel für 80 Euro? I miss her. Wir haben auf alle Fälle schon mal so was wie geschwommen. I miss all of them. Hat schon mal mehr Gameplay-Features als Skull and Bones. We used to have an easier passage up. Der Doktor ist auch zu spät, alle haben zu spät. Man gewohnt sich an das Gelaber. Es gehört einfach dazu so. Es ist halt einfach kein gewöhnliches Spiel nicht. Das will es auch nicht sein. Das ist auch so ein bisschen der Grund, warum heute, genau wie letzte Woche und vorletzte Woche, in Anführungsstrichen so wenig Leute da sind. Ja, knapp über 500, am Montag waren wir über 1400. Das ist einfach schwere Kost, nicht für jeden. Und man muss sich darauf einlassen und man muss halt Bock haben. Kann ich schon verstehen, dass da einige einfach keinen Bock haben. Das ist sehr viel Gelaber, sehr viel, mir laufen da irgendwelche Leute nach, da haben sich sehr viel beschwert, das habe ich gelesen. Also ja, das ist halt Storytelling, was ist denn mehr? Dafür ist das ganze Spiel aufgebaut wie ein verdammter Film. Was he the leader here? Yes. He was the best of men. A leader like your father. Ja, das, was Orpheus schreit. Like-Button smashen, wenigstens die 500 Leute, die da sind. Los. Generous and kind. Ja, ja, Töchter sagen von ihren Vätern immer, dass sie generous and kind sind. He trusted the wrong person. Dabei haben sie das halbe Volk auf dem Gewissen. And he was betrayed. Traitor? Who? I tried to follow in his footsteps. Der harte Kern ist da, das ist das Wichtigste. Also, das ist das Wichtigste. But it's hard. Ich hab gesagt, da braucht man einfach ein IQ über 25. What about you, Senua? Und vor allem, das TikTok-Brain muss aus sein. Sometimes it's best not to follow too closely. What do you mean? Tell her you can trust her. Sorry, Chef, ich hab echt auf das gewartet heute, aber hab die Zeit übersehen. My father was a leader too. Lass ich durchgehen. Ich hätt's auch fast übersehen vor lauter Kichern um den Flur. Ich bin nicht so eine. Monster. You can lift your burden if you tell her. Was sagen wir hier? Aber jetzt sag ich, ich glaub, wir haben ja finally da. Something is wrong. Not like. Oh, ja, schon wieder Kante. Oh no. Scheiße, wir kämpfen gleich wieder um Blocken, gleich wieder. Wir haben die. It's heading for Borgarvik. Have to stop it. Bitte mal gleich wieder blocken. Ah! Ah ja, so. Ah ja, hab die schon. Da, leg zusammen. Und schon wieder ein neuer Finisher. So, nächster Gegner. Hopp, da, oh nein, nicht wieder. Ja, du gefällst mir nicht. Wieso zünden sie denn die selber an? Ei, brenn! Huren! Er wird geblockt! Perfekt! Und dann schneidet er deinen Ranzen ab, du Huren! Ja, die kann man nicht blocken, das hab ich schon gespannt. Ah! Da kann man gar nicht mehr blocken. They underestimate you. Alter, was geht mit dir? Chill die Kniescheibe, Mann! Au! Oh, sauber die Umdreh, du. Oh Gott, ey. Au! Ja, sag mal! Hallo, ich druck 25 auf Blocken, was ist mit dir? Give him pain, serve him pain. Ja, also vielleicht soll ich auf Zeiten ausweichen, du Trottel. Ja, natürlich lass ich mich im Fokus hauen. Ach komm, nein, nein, nein. Ich hab überhaupt keinen Nerv für so eine Scheiße! Ja, da geht ja noch einer! Ja, wir sollen da ausweichen von dem. She knows what they're going to do. Ja, wir sollen da wegkommen. Hallo, beweg dich, Frau! Nicht ver... Fuck off! Was ist das jetzt? Ich hab den... Ah! Jetzt aber fucking flawless, weil sonst drauf geht's. Schluss mit lustig jetzt da! Ich stell mich um wie ein Vollidiot! Was ist denn los? You can see the pattern, you can feel it. They are fast, but you know what they are going to do. Be ready. Schluck dich mit deinem eigenen Scheiß. Ja, du bist der größte Hurensohn von alle. Ja, das glaub ich schon. Da hast du eine Fackel im Schädel drin, du dämliches Arschloch! Warum nicht gleich so? Kruzifix. How could she? She sees we are strong. She knows. We can fight. Ich wollt halt in die Hütte jetzt reinschauen. So. You cannot trust her. Schluss mit denen Krampf jetzt da. Scheiß Kacknoob. Was ist mit dir? Sag mal. Haben wir jetzt da? Oh ja, reinfokussen oder was? So jetzt da? Das steht so provokant da, ich hab gemeint, da muss ich aufschauen. Dabei muss ich wahrscheinlich da runner düdeln. Stell dir immer vor, das wär dei Küch. Ja. Also, gute Idee. Die hättst mir vorher sagen können. Ja, dann düdelt ma da. Warum ich jetzt da uffgestiegen bin, weiß kein Mensch. Hat's kurz däpfelt. Hab ich in den Topf schon gezählt. 271 sind wir. Heilige Scheiße, das sind aber viel Töpf dieses Jahr. You're lost again. Ich find immer noch faszinierend und sehr cool gemacht. Ah, shit, da haben wieder so. Something's happening. Look around you, be alert. Something's happening. Die komischen, ölverschmierten, bunten Regenbogen-Diversity-Stoaner da. Was, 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 was? Ja, ich muss wieder einen Anschlag finden. What do they want? What do they want? Ja, ich muss halt wieder so ein Ding finden. Ja, klar, da hinten war der gelbe Kartenmaler, glaub ich. What does it mean? Mal rundum. Focus, Senua. Auf der Insel passieren schockierende Sachen, alles auf. Try to focus on it. Focus. What is it? Focus. Nein, summ die Melodie nicht. Du bist nicht. There. The symbol. What does it mean? So, das ist ein Eier, ganz klar ein Eierstock. So, den müssen wir jetzt da irgendwie mit den Symbole zusammenbauen, ich weiß schon. Something to find. The hidden folk. What is it? Die Frage ist, von wo aus ein Eier? Da hinten steht noch ein Klumpen umeinander. Wir kommen ja da jetzt nirgends hin. Jetzt, warte mal, die Sachen drehen sich jetzt auch noch, oder was? Ah, da hinten haben wir wieder. So, kann ich von da aus mich hinfokussen? Nein. Wie komm ich da jetzt? Ach so, da haben wir was. Oh, was ist jetzt an? Ja, okay. Kriegen wir schon das Geld. Was ist jetzt das da? It's different now. Was ist da los? The rain. Maxi! Schluss jetzt mit deiner 50er Schmeißerei! Was ist denn was da? Ja, ich bin ein wenig spät dran, aber ich bin da. Es ist zu viel und du weißt es. Kuss auf die Nuss, danke dir. Free Frankie, merci für den Zwickel, Löwensepp, merci für den Euro. Schluss! Ja, Alter, ohne Schmarrn. Lieber spät wie gar nicht. Kuss auf die Nuss. Schluss. Verbot. Verbot. Verbot einleiten. Die Frage ist jetzt halt, was ich da soll. Warte mal, kann ich da schon was? Ein Leberkassemmel war recht. Ganz ehrlich, ich hab den ganzen Tag auch nix gefressen, außer ein geschissener Conny-Riegel, Alter. Jetzt muss ich da erst einmal lurren. Check nämlich überhaupt nicht, was uns das jetzt bringt, dass da die Steine weggegangen sind. Oder haben da ja vorne auch welche weggegangen? Ah, da sind an mehreren Stellen welche weggegangen. Ah, jetzt macht's natürlich Sinn. Ja, da macht die ganze Garde der Löwe allein total Sinn. Klar. Nicht schlägern. Nee, ich mag nicht sterben. Na. Was kann ich da unten machen? Nix. Okay. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Okay, dann kann ich da wieder, jetzt machen wir einfach mal. Schauen wir, was passiert. Da gingen eher über die Linien da um. Ja, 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 dann kann man nämlich da um. Hab ich schon geneist, dann ist da wahrscheinlich schon einmal das erste Symbol irgendwie irgendwo. Vor allem, ah, ja, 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 ja. She's close, she can feel it. I can feel it. Sagt's mir das, ja, das muss schon das Ding da sein irgendwie. Die Frage ist bloß. Ach, da, die geben sie mir gemeint, die Teile in. Ja, super, dann werden wir den erst irgendwie zusammengeschustert kriegen da. Da ist so ein komisches gelbes Ding, der mit da, genau. Da vielleicht? Nein, nicht wirklich. Haben wir noch ein Stück weiter. Können wir nicht weiter, müssen wir das wieder einschalten da. Find the next sign. Find the next sign. There'll be another one. You have to find a way through. Quick. I have to find a way through. Find a way through. How do you kill? Da haben wir eins. Ja, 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 hab die schon erluert. Tu dich nicht an. She doesn't know its real name. Hab die schon erluert und dann haben wir da noch irgendwie eins. You can only kill it if you find out more. Da haben wir's doch, oder nicht? She is finding a way through. Finding a path. Find another way to see. Ja, recht viele Optionen gibt's da nicht. Wo ist denn das Dings? Looking. It hovers in the air. Da ist er! So, morgen werde ich operiert. Danke für die Ablenkung heute. Das ist wieder eine lange Nacht. Heilige Scheiße, was auch immer los ist. Ich wünsche, sagt man da schon gute Besserung? Ich wünsche einen guten Verlauf. Ist das, glaube ich, das Akkurateste, was man sagen kann, oder? Wünsche einen guten Verlauf. Und jetzt wieder Resub, Kuss auf die Nuss. Da prügeln sie einer schon durch. Ich hoffe, es ist nichts allzu Schlimmes. Aber wenn du schreiben kannst. Entschuldigung, wir sehen das auch, muss reden. Tut mir leid. So, jetzt warte mal. Irgendwie werden wir durch das da jetzt geschissen. Wir müssen irgendwie auf da. So. Oder von der anderen Seite nochmal schauen. Warte mal. Na, da ist nicht. Wir müssen irgendwie eine erhöhte Position erreichen. Erreichen Sie bitte eine erhöhte Position. Ja, da, ja, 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 jetzt wart emol. Na. Wenn ma das vielleicht nochmal umschalten, da, wart emol. Jetzt kenne ma da uff schon, ja? Da hamma's doch. Da hamma's doch! So! She did it. She did it! Of course we did it! Dildi, dildi. Ah, und weiter geht's. Ah ja, schau dir an, da spring ich gar net da. Was ist denn los mit... Stimmt, ihr wisst, was das heißt. So. Ihr wisst, es stimmt. Ich hab den Sprengi heut noch net gelesen. Hab ich den am Montag gelesen? Was ist mit dem? Jeder, der grad Zugriff aufs Discord hat. Ihr wisst, was das heißt. Hm? Sprengi wo? Sprengi, wenn net da ist, ab in Discord, ab in Plätschmatz, @SprengiWo. Zuspammen, los. @SprengiWo, Fragezeichen. Enter, ich mach aa mit. Los, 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 da ist schon mit mehr gegangen. Der braucht Minimum 100 Markierungen. Los! Los, hopp, hopp, hopp. Ja, geht schon a bissel was bei Hammerbezirk. Oh ja, jetzt geht's los. Ab in den Discord, rein in den Plätschmatz, @SprengiWo. SprengiWo. Ja, jetzt geht's da hin. Da schau her. Da. Sehr schön. Ja, hauen Sie rein. Hauen Sie rein. Gib ihm. SprengiWo. Ich versteh's net. Das ist kein richtiger Stream, wenn der Sprengi nicht da ist. Ich möchte das nicht. So ist recht. Ist mal sauber in den Chat eingeschissen. So ist gut. Also nicht in den Chat, im YouTube-Chat bringt's uns nix. Aber im Discord kann man markieren, mehrere Personen schreiben. Ha, rotzt es noch eine, habt schon recht. Mein Michael, aber jeder nur einmal. Ja, wahrscheinlich, die haben auch schon 25 Mal eingeschrieben. Das wird schon passen. Wart, ich schreib sicherheitshalber auch nochmal schnell. Wart. @SprengiWo. Freut er sich, wenn er morgen Discord aufmacht. Wahrscheinlich hat er Urlaub und möcht alles, bloß nicht, dass man ihm auf den Sack geht in irgendwelche sozialen Medien. Und der Dampfler schreibt der Padre wo. So nicht, Herr Sprengi! Ah, geht's ganz schön zu im Discord, du. Da geht's ganz schön zu, du. Ja, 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 ja. So. So, weiter im Text. Da haben wir stehen geblieben. Ich bedanke mich für die rege Beteiligung. Der Sprengi war am Montag auch schon nicht da. Ja, das stimmt, es fällt mir jetzt auch gerade erst auf, dass er, glaub ich, am Montag nicht da war. Irgendwas stimmt da nicht. Ja, wahrscheinlich machen wir uns drüber lustig und irgendwas feiert er. Dann krieg ich aber einen Vogel, das ist doch schon klar. Normalerweise kommen Draugr nicht so an die Siedlung ran. Ja, ja. Your followers too. Was ist jetzt da mit dem Riesen? They're not my followers. I just showed them how things could be different. But they follow. Warum haben wir da mittendrin einen Mauszeiger jetzt eigentlich? Ah, was ist denn jetzt passiert? Alter, die Maus-Sensitivity ist auf einer Quintillion, Alter. You need to find the hidden folk. Find them. Hat sich der Sprengi schon wieder Urlaub genommen, bevor ich in Urlaub gehe? Sprengi, so nicht. There's something I need to find. Ja, Montag hab ich mal gelesen. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher. Ist auch schon wieder so lange her. She needs to understand. Weißt du, was ist? Ich weiß schon gar nicht mehr, was heute Nachmittag war. You are a warrior, Senua. She left. Oder er hat Montag und heute ein Date. Ja, ist das Einzige, was ich zählen lass. Oder er geht einmal saufen. Ich weiß nicht, ob der Sprengi, geht der gerne mal in einen Saufen? Ich weiß es nicht. What if it was a trap? She is strong. She dealt with them. Der Herr Beutlin schreibt, ich les da schon wieder Sommerpause im Titel. Alter, schon wieder? Also mir kommt's auch so vor, als wär grad eine gewesen. So ist jetzt nicht, aber ist nur eine Babysommerpause. Meine Geburtstagswoche war ich noch nie da. Die Frage ist, wo muss ich hin? Ins finstere Loch hinein wahrscheinlich. The world is shifting. Ah ja. It's changing again. You have there. Hatten wir gerade. Das damit ist er ja, schaut ein bisschen aus wie Masken. What are you doing, Senua, now? Focus. Nur wir kennen die Wahrheit. So, die Frage ist, nach was wir jetzt. Ah ja, der gelbe Seetangmaler, der war da. Ich seh ihn schon, ich seh ihn schon. Die Frage is jetzt, wie ma da ummikommen und da umeinander zipfeln. Was is jetzt passiert? You have to find your way to them. I have to find my way. Do you know the way? Schauen ma mal schnell. Da könne ma nimmer durch. Ich kann aber aa net. Könnt ma da irgendwie hinten vorbei? Das schaut so a bissel verborgen aus da. Echt, du hast das heut Nachmittag mit deiner Kich schon wieder vergessen. Ja, ja. Ich hab's mir von der Seele gebrüllt. Naja, da könne ma natürlich net auf. Da müssen ma das da erst wieder her da, oder? Ja, ja, hab schon verstanden. Da müssen ma wieder herdüdeln und dann is da a Stufen drin und dann könne ma da aufzipfen. Das is gut für uns. Erst einmal a Runde aufzipfen. Da sin schon wieder gelbe Sachen, ich seh schon. Die Frage is, wie ma die jetzt da in eine Linie bringen, aber müssen ma erst noch a bissel viere wahrscheinlich. Ja. Oh. I'm a simple man, I see a Wasserbutton. Was is denn jetzt? Was genau is jetzt passiert? Is jetzt hinter mir das Ding aufgegangen, oder was? Ah ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 da hammer schon mal das erste Mal. Ja, genau. Zack! Das Böhnchen. Hammer schon lang nimmer gehabt. Und dann is jetzt a gute Frage, was jetzt passiert. Wahrscheinlich, ich kann von da das Ding aktivieren. Das heißt, wir könnten, sieh dich weit. Ja, das is natürlich a Kass jetzt. Until it's done. Is da noch ein? Ah, da schon. Okay. Da ummi müssen ma irgendwie, hundertprozentig. Jetzt is da frei und da frei, muss schon passen. Ich bin gespannt, wie viele Benachrichtigungen und Markierungen der Sprengi diesmal hat. Weiß noch irgendjemand, wie viel er letztes Mal gehabt hat? Chef, schau mal Discord. Was is da? Sprengi da, oder was? Sprengi wo? Hammer jetzt den Sprengi kaputt gemacht? Hammer jetzt den Sprengi, ich glaub's aa, solang das nichts Schlimmes is wie der Init Overflow. Sag er das, ich verzupf mich die Woche in Nachschau-Squad. Hat er geschrieben am 3.6. Ah! Was is da? Das passt, dann brauch ich eh kein schlechtes Gewissen haben. Was is, was muss ich schauen im Discord? Da is nix! Oh, Sprengi Boy, wo treibt der See herum? Hör auf zu schleudern. Hey, ja, das wird schon passen. Er is uns net bes, der Sprengi is hart im Nehmen. Es geht schon. Oder Knädelwurzler, etwas Spezielles, auf was ich schauen soll, oder? Jetzt gehen ma mal da nochmal schnell rundum, weil da muss ja auch noch irgendwas sein, das gibt's ja net. Nein, da sind ma gekommen, da sind ma gekommen, alles gut. Basti, okay, er war Montag nicht da. Ja, er hat sogar geschrieben, er verzieht sich in den Nachschau-Squad. Hab ich nicht gelesen. So, das is, hab ich nicht gewusst. Jetzt pimmeln ma mal da um und schauen ma, was passiert. Irgendwie müssen ma da ja. Das schaut nicht gut aus. Dann müssen ma irgendwie da aufkommen. Können ma da, jetzt warte mal, wenn ich das wieder herzaubert da, beim Sprengi wird am Zaun gerüttelt. Ja, leicht. Ganz leicht. Jetzt müssen ma das wieder, jetzt pass auf, jetzt zaubert ma das wieder her da. Ja, ja, er hat geschrieben, dass er sich in Nachschau-Squad verzupft. Weiß ich nicht, was da los is. Is er quasi. Da hinten is ja noch so ein, okay. Warte mal, jetzt gehen ma da mal weiter, das merken ma uns einmal. Kann ich von da? Kann ich von da? Ja, kann ich. Sprengi im Nachschau-Squad. Signs forming. Ja, Achtung, ich muss kurz. Wo sind die Signs? Da sind die Signs. Seh schon, seh schon, seh schon. Sprengi, Nachschau-Squad, ab in die Kommentare, wie viel Markierungen hast du gefangen. Und der Dampfler ist sich übrigens sehr sicher, dass er auf dem Internationalen Kongress für Flachwitze ist. Ja, das unterschreibe ich der Tante. So, jetzt haben wir da. She needs to know his name. Können wir da, oh, ich brauch seinen Namen nicht zu kennen. Jetzt chill einmal. If you want to kill him, you need to know. So. They can help her understand. Stimmt, er macht die Veranstaltung. Er leitet nicht den Kongress, er leitet die Veranstaltung. Ah ja, kann das sein, dass wir da hinten um nochmal müssen? Wart mal, kann ich da drüber vielleicht? Irgendwie müssen mer da durchkommen. Die Frage is, wie. Ah, halt, stopp, kann ich von da? Oh, das geht so weit schon. Das geht so weit, das geht so weit. Gehn mer wieder zurück aus. Zurück aus hingepimmelt, dann dun mer da fokussen. Skedup. So, dann hammer da irgendwo gegenüber a Wasserdüdel gehabt. Wasserdüdel, das aktivieren mer einfach mal pauschal, weil das is ja net so geil da, das Ding. Und dann gehn mer weiter und dann schaut's gut aus. Mein Idee. Hat's kurz im Auge gejuckt. Sorry. Lass mich raten, ich muss da nochmal einedüdeln. Ja, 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 ja. Gut, fix, das dritte Symbol is aber meilenweit weg da. Press F for the Nachschau, Sprengi. Ich glaub, der Nachschau-Squad hat auch mal allgemein ein F verdient, so is es net. So ist das nicht. Da gibt's auch einige sehr treue Zuschauer und Hörer. Grüße gehen raus, Diggi, Grüße gehen raus. So, was hammer da? Da hammer's schon. F. F wie Vogel. Vogelwild. Are you sure you want to know? Weißt du, was ich grad so ein bissel, es gibt doch im Trailer, damals im Hellblade 2 Trailer, gibt's ein komisches Riesenbaby, das aus so einer Höhle rauskrabbelt. Aber das Gefühl, wir haben unmittelbar vor dieser Höhle. Was muss ich jetzt hier da noch für einen Weg finden? Ich hab ihn doch schon gefunden. Machen wir so. Springen wir runter. Aber wir kurz an die Nase kratzen, damit nichts passiert. So, wie schauen wir aus? Das damit da reindüdeln. Der Nachschau-Squad muss immer die scheiß Werbung da leiten. Ja, es ist ja natürlich, das ist so ein kleiner Nachteil natürlich. Da muss man halt mal, das ist allgemein wieder mal so ein Thema. Normalerweise bin ich kein sehr großer Verfechter von diesen Dingen, aber ich nutze es nun mal selbst, weil Werbung einfach das Letzte ist. Ich sag das freiwillig, wie es ist. YouTube Premium. Was kostet das mittlerweile? Ich hab mir da einen Jahresaccount gekauft, damals noch, das weiß ich noch, bevor es 1 Euro oder 2 teurer geworden ist. Es kommt ganz drauf an, wie viel YouTube man konsumiert, ob es sich rentiert oder nicht, finde ich. Du verscheißt in der Stund, verscheißt du 10 Minuten bis 15 Minuten, wenn's gelangt. Für die Werbung. Und wenn du das wegdruckst, wahrscheinlich sogar noch mehr, als wenn du es nicht wegdruckst. Ob das immer noch so ist, keine Ahnung. Aber ich für meinen Teil profitiere sehr davon. Ich hab zigtausende Stunden im Jahr. Das wird dir dann auch gezeigt, wenn du YouTube Premium hast, wie viel du geschaut hast und so. Werbefreien Content an Stunden. Und da sag ich, ja, der, weiß ich nicht, 12 Euro im Monat oder so, das is mir wert. YouTube läuft bei mir ununterbrochen. Nebenbei in der Arbeit, nebenbei, wenn ich nicht arbeit, nebenbei, wenn ich am Spiel programmier, nebenbei, wenn ich, was ich momentan nicht recht viel tue, weil mit Küchen Wahnsinn treibt. Bürgermeister, ah! Hab ich schon wieder übersehen. Die zählt nur, wenn eine zipfelt wird. Stimmt. Stimmt, das, was der Bavarian Dream sagt. Sprengi, die zählt nur, wenn eine zipfelt worden ist. Wenn's beide Male fest. Draws her on. The certainty. Aber ich geh schwer davon aus, wenn's zweimal nicht da bist, dann ist auch zipfelt worden. Even if it blights. Mittlerweile gibt Werbungen von bis zu 4 Minuten, die nicht skippbar sind. Das glaub ich nicht. Another promise. Das glaub ich. Also, But there will always be that Herr Beck, ich möchte Sie natürlich nicht als Lügner darstellen, aber ich kann's nicht sagen, sagen wir's so. Ich krieg keine Werbung seit Ewigkeiten. Ich hab jetzt über ein Jahr, über 2 Jahre. Ich weiß nicht mehr seit wann. Ewigkeiten YouTube Premium. Weil ich mir einfach denk, Alter, pff, was soll ich machen, Alter, die Scheißdreckswerbung, die. Das geht halt so weit, dass ich damals, ich schau halt auch viel am Fernsehen, ja, auf die Nacht einfach, anstatt dass ich Fernsehen, kommt nur Scheißdreck, skippe ich durch YouTube und so weiter und dann kommen halt manchmal Vorschläge und dann denk ich mir, hey, das war cool. Und da hab ich mich sehr oft dabei erwischt, wenn dann am Anfang Werbung kommt, dass ich das Video wegtue. Dass ich sag, nein, ich hab keinen Bock. Premium Light, klang da? Die ganzen Zus... Was ist denn der Unterschied zwischen Premium Light und Premium Ding? Mir geht's, das Einzige, was hauptsächlich nervig ist, ist halt die Werbeunterbrechung während dem Video. Wenn da irgendwo ein Banner daneben ist oder irgendwas anderes oder diese Zusatzfunktionen, nobody gives a shit about that. Every monster was once a man. We will show you. Look. Da schreibt der Biermann wieder was Interessantes. Adblocker regelt. Ja, das stimmt. Ich hab aa Ewigkeiten Adblocker hergenommen, da hab ich mich ja nie beschwert, aa als Creator net. Ich tät's da die Creator net weh. Also natürlich tät's einer ein bissel weh, aber mir jetzt zum Beispiel net. Meine pro 1000 Aufrufe Werbedinger, die han net nix, um Gottes Willen, aber die han net so hoch, dass ich sag, oh mein Gott, mir gehen im Monat 8 Millionen Euro ab. Oh, mir müssen schon wieder, jetzt müssen wir dann langsam wieder mal aufs Sperr. Haben wir mich unter Wasser? Jetzt muss ich sterben, jetzt müssen wir aufpassen. They helped each other through the starvation and the fear, and there was a tiny spark of hope that never died. Mehrere Minuten hab ich auch schon gehabt, sind dann fünf Spots auf einmal, die man nicht skippen kann. Ja. Ich kann euch Brief und Siegel geben und es wird noch schlimmer. Weil die einen scheiß Krang nicht voll kriegen. Ich sag's freiwillig, wie es ist, tät ich auch nicht, wenn mir YouTube gheern tät. So, jetzt sind wir unmittelbar da vor dem Riesentypen, oder was? Wir haben jetzt aber nicht wieder in irgendeiner gestungenen Höhle, wo ich... Warum blinkt diese Schnur so? Warum blinkt die so? Worst of all, the Björg. Men who were stronger and more ruthless. Aha, man mag die Björg also nicht. And wanted more. Wenn's dein Adblocker jetzt ausschaltst, dann kann sich der Unge noch mehr ein Haus auf Madeira kaufen. Das ist richtig. Wobei der seine Kohle hauptsächlich mit Sponsorings verdient hat. Bin ich mir sicher. Etwas, was ich nicht tue. Werde ich mich in 10 Jahren vielleicht auch mal drüber ärgern, so. Wahrscheinlich. So when the men came to him and offered a bloody bargain, he agreed. He would, by trickery, make over his leader to them. And in return, they would not trouble him. Haben wir einen Verräter ausgezahlt, ja, sehe ich das richtig? Die Frage ist nun, was hat der Riese damit zu tun? Ich kann nicht schneller laufen. So it was done. And his leader was taken and died at their hands. Schnipp, schnapp, Köpfchen ab. The man was ashamed. He had thought himself safe. But they found out his secret and all stood against him. Zugegeben, ich kann nimmer hundertprozentig folgen. Vielleicht sollte ich mal weniger labern, mehr aufpassen. Aber ich glaube, ich weiß schon noch, um was das geht. Aber jetzt seine Leute voran. They cast him out. Seine Leute And he wandered the da finden weiter. cliffs Und wird dann zum grantigen Riesen wahrscheinlich. Until the sea took him. Jag mich nicht, ich will nicht laufen, mein Bauch ist so voller Schoki. Und aus ihm wird jetzt der Riesensepp, oder? Wahrscheinlich. Der grantige Verstoßene. Ah ja. The sea took him and turned his blood to brine. Ich kann was, was du nicht kannst. Spat him back on shore. A giant. Now he wanders that same shore and hunts the ones he once called kin. So now she Verstanden, verstanden, verstanden. Aber was is das aber aa für e Nummer? Er hat seine Leit verraten, dann wird er ausgestoßen, was er nur, was is denn das? Das is e Wal? Is this a Walfisch? I think so. Everything dies. The rain never stops. Das is die Handfläche von dem. Ja, fast. Das is eher so three in the pink, He comes to the settlement. one in the stick. She has to stop him. Oh, jetzt gibt's wieder Schlägerei, glaub ich. Then you can destroy him. Release him. Ah, net. Unangenehm, mir gerecht. She sees what he does. The constant storm. Ich glaub bloß net, dass es rechts weitergeht. No sunshine. Nothing. No light. But the torches are still there. In die Bude rein anscheinend, da brennt e Licht drin. Du, da hat etwas Licht da lassen. Oder neidappen. Nö. Da obi oder da obi? Weiß nicht. They survive. In spite of everything. She is strong. Ástríður holds them together. She deserves more than this. They deserve more than this. Irgendwo muss man rein. How has she kept them together? We must find her. She will help us. Jetzt müssen wir die andere wiederfinden. Was passiert denn da? He infects this place. They deserve more, these people, Senua. Kann sie die unsichtbar machen? Seh ich das richtig, oder was ist mit ihr? You can. Den kriegen wir schon. Was werden wir denn da müssen mit ihm? Oh, da haben wir was, da haben wir was. Was ist das da? Haben wir schon da. Da bin ich jetzt gespannt, wie der Riesenkampf oder die, wenn's ein Kampf ist, inszeniert ist. Das war beim anderen schon gescheit geil gemacht. You need to find out more. Senua. Ask her. Steady. Take your time. Tell her. Your father. Ist der Riese? You told me that someone betrayed him. Ach, ist der König gewesen. Who? Who was it? She has to tell us. She will. Why? I need to know his name. Das verstehen wir. What does it matter? The truth. It is how we will save our people. I need to understand him. Please. You need to know. You must know. Tell me what happened. We cannot kill the child. Dann lauschen wir mal. She's going to tell us. She trusts us. Look. No, she doesn't. She's ready. There. The question hurts her. She will do it. When it all went to hell, people started coming to us for help. We were just barely scraping by, but she doesn't like to remember. We opened our doors to them. She's trying to help. Even as the food was dwindling and the Björg grew more demanding. It's hard for her to say. Little by little, this settlement became my tribe. Just like yours. Remember home. You had a home once. And then a man came. And we took him in. We made him one of us. That man. We trusted him. What was his name? And he betrayed me. He betrayed my father. It's him. There is more to this than she is saying. So I cast him out. I haven't seen him since. His name was Sægeirr. The truth. There it is. Now we know the truth. Now we know. You can use it. You can trust her. Tell her. I'm sorry. Sægeirr. He is your giant. What will she do? Will she believe us? I saw it. She has to. How? You have to trust me. It was the same with Ingunn. I saw her. I learned her name. Something's coming. They've never attacked the settlement because of you. I'm with you. You brought them here. Now fight. Schläge. Oh. Nein, wo ist er? Flawless! Flawless! You have to help them, Senua. This isn't a choice. Alle helfen mir! The Ich schlitz eich auf, was passiert? Wo hammer en, wo hammer en, wo hammer en? Oh, da is der andere. Ja, ja, ja. Oh nein, jetzt haben se Schädel aa noch. Oh no. What are you doing lying down? Oh no. Get up and fight. Defend these innocent people. Which one is worse? Schön Zeit neine, ranz da. Oh, da kommen ja ziemlich viele Leute. Holy shit, Alter. Da war jetzt ein kurzer Grafikfehler ausnahmsweise mal drin. Oh shit. Was genau tu ich denn da dagegen? Full of rage. Strong. Toying with you. Fight clever. You are faster. You can see the pattern, you can feel it. Ja, was zur Verfick... Ja, das hätt ich sehen müssen. Ich stich dich ab, du! Oh, oh. Ha! Life saved, bitch! They underestimate you. Don't think, just fight. Die Musik. Fuck. Oh, it's greedy! Hit him. Keep going. Das is halt so geil inszeniert. Alter, der Charge is unfair. Du Motherfucker. You are faster. Strong like rocks. You have to hit harder. Es is halt so geil gemacht. Es is so geil gemacht. Slow. They underestimate you. Mann, wie weich ich dem scheiß Charge aus? Pain serves in pain. Okay. Get away from her! I've got you. Look out! You can do this. Alter, ich hab so viel Gänsehaut, das unfassbar is. Es is so geil gemacht. Alter, der hat, ja, hörst du einmal wieder auf zum Zuhauen! Du fettes Arschloch! Ah ja, freilich, erstmal. Gegnerwechsel is er. Not just strength, he can read you. Stich ab von hinten! Jawohl! Got him in the heart. He has no heart. Time to feel pain now, Senua. Keep going. What is this creature? Jetzt eskaliert's aber gscheit, Alter! What are they made of? Soll net ich eam wegkicken? Hey, kumm du wieder her! They are fast, but you know what they are going to do. They are predictable. Ja, du Dreckscharge, du kleiner Motherfucker. I can see the pattern. I feel it. Ich hab perma Gänsehaut. Es is so geil gmacht, wenn's den Gegner killst und der nächste kommt, das alles hat seine eigene Zwischensequenz und wird nei eigleitet und immer a leicht anderer Finisher und so. Das fühlt sich so krass an irgendwie. Und einer is asozialer als der nächste. It's too late for her. In front of your eyes. More death. Watch it. More innocence dying in your arms. Look into her eyes. How could you? Ganz furchtbar stark. You have done. Ganz furchtbar stark. Inszeniert is, glaub ich, das richtige Wort. You think you can run from your past? Da is gar net so wichtig, dass das Kampfsystem net ultra komplex is oder irgend so was. Alles seine eigene Dynamik, genau, absolut richtig, Marvel Maniac. Das is richtig stark gemacht. Ein paar so kleine Übergangsfehler hat man schon gesehen, dass die dann wieder ein bissel woanders hin teleportiert, damit's passt und so. Aber jetzt All the suffering. Right there. You have brought this on them. He's right. You, with your darkness. All because of you. Your curse. You tell yourself you are trying to help. You have damned them all. How will you keep going now? How will you live with yourself? With this heaviness? Yes, feel it. Let it wear you down. Feel it, Senua. I can feel it. You deserve to feel it. I can feel them on my skin. They will never leave you. Each death inked in blood. Yes, you can see it, can't you? Blood on your hands. Haunting you forever. I will leave. Yes, leave. They don't need you here. Coward. I will take it away. Oh, Senua. I will protect them. It's too late. You can't protect anyone. Your father was always right. Your rot, your darkness. Ich bin da oben, ich bin auch dabei. Everyone. Alone. Unloved. Unwanted. Senua! Are you hurt? You don't deserve her help. Don't show her. Don't let her in. She sees us. She sees what you are thinking. She needs you to be strong. Can you? No. Can you be? No. We need a plan. She doesn't have a plan. Why does she believe in you? You are nothing. You don't know what you're doing. No, Senua. Death after death after death. Think, think, think. Death after death, think, think, after death. Are you sure you still want my help? You can't help her. You are more than what your father thinks. You are nothing. Take her hand. Trust her. We can do this together. That depends on the plan. Go. Go with her. She is too kind to you. So in einem Spiel noch nie gesehen. Dass sowas so transportiert wird, das ist unfassbar gut gemacht. Mehr kann ich nicht sagen. And there's only one way to atone. Go forward. Go on. Steel yourself for what's to come. Musik, Sounddesign, schauspielerische Leistung. Haben wir letztes Mal schon ein bissel drüber geredet. Das ist ein bissel overgeacted manchmal. I know his name. I can draw him into the sun. Wie es redet vor allem, finde ich. The sun never shines where Sjálfurinn walks. He brings the clouds with him. There's a way to part the clouds. We must perform a ritual to honor the sun and draw a soul from wherever she's fled. Was tut denn der Gollum da hinten? Fargrímr. Yeah. Find the site for the ritual. We will go to the cave and wake the giant with fire. Then lure him there. He may look slow, but he moves fast. Our people will slow him down. Then I will speak his name and hold him fast. And bring him into the light. Yeah. Oh, die Musik, ich hab permanent Gänsehaut. Das hab ich das letzte Mal gehabt bei Elden Ring. Ich weiß nicht warum, aber bei Elden Ring hab ich auch permanent dieses komische, aufgestellte Hoorgefühl, obwohl es gar nicht so epic ist. Ich weiß gar nicht warum. Oh, das ist, ja, ich mag jetzt nichts sagen. Wenn ich hagelt's dann wieder deep. Vor allem das, hundertprozentig haben wir jetzt dann gleich den nahtlosen Übergang einfach ins Gameplay. Und das ist halt krass gut gemacht. He knows my name. Wer weiß er denn? He saw me as I saw him. Aber warum weißt du dann seinen Namen nicht, bevor er sie dir nicht? Das meine ich jetzt. Zack, und im Game drin. Das ist so gut gemacht, dass es zum Herscheißen ist eigentlich. Ich wollt's nicht sagen, Steffi. Varik. Vielleicht hat sie. This one. Was, sollen wir mir einfach viere gehen, oder? Haben wir jetzt da in die Höhle eingeloggt, ja? Show him. Come this way. Hush, Sigurd. Bin ich jetzt gespannt. Du, die Worm spielen, wenn's um DLC geht, ja, ja. Hab ich lustigerweise grad drüber nachgedacht, wie ich Elden Ring erwähnt hab. Ist mir grad eingefallen, so, oh, da kommt ja in 2, 3 Wochen der DLC. Da werden wir noch mal ein bissel spielen müssen, wenn nicht von null wieder anfangen, weil sonst wird das zage Geschicht. Can you smell their fear? He's here. Oh, ich kann nichts machen. Look at the bones. Look at the bones. That's going to be you. That's going to be everyone. What makes you think you? Stay down. Der schaut ganz schön abgefuckt aus, was ist mit dem? Ist er nur Oberkörper oder was ist mit ihm? Hat der einen Arsch auch? Da hat kurz ko Knierscheib ghat, ich hab's genau gsehn. POV. Ich, 4 in der Früh am Sonntag. Kann ich da a Brief und Siegel geben, den Sonntag. Was is jetzt mit dem da? Da schlaft er da jetzt. Oder was? Nein, jetzt kriegt er jetzt mehr Bomben auf den Kopf geschmissen. Das is a geile Idee, ja. Oh, oh. Harald! Oh, oh. Alter, was hat das? Ich glaub, es is Zeit zum Laufen. Ich lauf einfach. Oh, ich nemm den Speer mit. Ich glaub, ich nemm den Speer mit, glaub ich, oder? Ja, den nemm ich mit. Und jetzt? Ich weiß nicht, was ich tun soll, aber ich wirf mal. Okay, ich hab keine Ahnung, ob das was bringt. Das hat wahrscheinlich nichts gebracht. Ich lauf. Oh, oh. Oh, oh, oh. Jetzt, Mann, ich darf das laufen, aber ist da noch irgendwo? Ich weiß nicht, auf was ich warten muss, aber. Ich weiß nicht, auf was ich warten muss, aber ich. Oh, ob das eine gute Idee ist. Okay, wir laufen mal. Okay, das haben wir noch, okay. Wer immer grad donated, ich kann jetzt grad nicht. Ich weiß nicht, auf was ich warten muss, bis er herschaut oder was. Ich denke, wenn er herschaut, dann wirf ich ihm ins Auge, keine Ahnung, zielen kann ich nicht. Okay. Oh, jetzt langsam, oder geht das so? Oder dem jetzt einfach in den Oberkörper runterbissen? Ja, geschmackig. Oh no. He wants you. I know you. He needs you. Oh Gott, was ist jetzt? Okay, jetzt müssen wir wieder irgendwas irgendwie. To get to the eye of the storm. Okay. Find him. To the eye of the storm. Kriegen wir hin. Ich nehme an, das ist wieder ein ähnlicher Movement-Abschnitt wie beim letzten Riesen. Unfassbar geil gemacht. Du kannst, es wird's noch ein paar Mal hören, fürchte ich. Es ist völlig narrisch. Völlig narrisch. Bin jetzt gespannt, wie oft dass wir von irgendwelche Teile erschlagen werden, weil ich wieder fünf bis 10 Mal nicht kapier, was wir tun müssen. Weil einfach in den Sturm einlaufen ist wahrscheinlich eine schlechte Idee. The storm is too strong. Sie haben nichts gesehen. Das heißt, jetzt hab ich's, glaub ich, schon verstanden. Ich muss warten, aber wo muss ich dann hin? Da oben. Du, ich schreib ihm zwo. Aber wo muss ich hin? Kann ich hinter... Ah, ja. Ja, ich glaub, ich hab's schon. Hinter den Pfosten da, der noch markiert. Ah, lauf! Ja, offensichtlich aa net! I need to anchor myself. Ach, ich muss mich da... Ja, aber deswegen da draufgehen. Ja, beim Ring hätt ma, ja, gut. Muss ich mich da festhalten, so is richtig. Ich hab ihm schon drei geschrieben, chillt's. Das dauert ja ein bissel, bis ich kapier, um was es geht. Move, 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 move. Move, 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 move. Oh, das is schön, wär gscheit, wennst du da erwischt. Kannst du mal Gift draufnehmen. Ja, net auslassen. Jetzt auslassen. Move, move, move. Bin schon da, bin schon da, bin schon da, bin schon da! Oh shit, oh shit. Oh shit, wohin? Ah nein, ich versteck mich aber da, keine Ahnung. Bitte nicht! Nicht sterben. Okay, sehr gut. Laufen weiter. Also ich kann nochmal laufen. Der NoFX Chaser, salala, mal so einen LeBron-Hoodie bestellt. Hoff mal, der ist so geil, wie ich denk. Mister NoFX Chaser, Kuss auf die Nuss, merci dir. Ich hoffe, er gefällt. Du, wenn er dir nicht gefällt, schick zurück, überhaupt kein Stress. Ist ja klar. An den ganzen Rest hab ich schon lang nicht mehr erwähnt, aber es gibt auch grad 20 Prozent auf alles. Wer noch kein Hoodie, T-Shirt, was auch immer, der richtige Zeitpunkt ist jetzt. Gehst zu birgawear.de, kannst du gucken, haben wir ein Schürzerl und ein T-Shirt und ich geh eins weiter, ich geh eins weiter, einfach weil ich's kann. Woo. This was a close one. In dem holt der schon was her, das schaut mir so windig an. Ah ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Ja, wir nehmen den. Dann laufen wir gleich noch eins weiter. Nix anderes erwarte ich. Möchte er hoffen. Möchte er hoffen. Ja, klar. Du, ich hoff, dass er dir gefällt. Da ist die Erwartungshaltung, die ist... Oh, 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 oh. Nein, nein, nein! Verdammt! War wieder zu greedy, weil ich meine Goschen nicht halten kann. Gut. Oh. Das funktioniert schon, ja? Und wenn er nicht taugt, schickst du zurück. Das ist selbstverständlich kein Thema. Ich muss mich jetzt konzentrieren. Da stirb ich wieder 80 Mal. Dann ist schon wieder sauber zwei Depth. Zero Depth hat's geheißen. Nein. Zero. Komm, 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 komm. Ja, toll. Du schmeißt jetzt ja mit Booten nach mir, sag ich das richtig? Das. Ja, wie soll ich denn die? Alter, also Schatten am Boden, ich hab schon gesehen. Okay, okay, okay. Kriegen wir, kriegen wir, kriegen wir. Move, move, move. Move! Move, ja! Mama, der schmeißt das Schiff nach mir. Wir gehen mal. Wir gehen mal moven, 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 moven. Haben wir da? Haben wir jetzt dann bald einmal da? Glaube schon. I'm so sorry for what I did. Wo müssen wir hin? You don't want to hurt them again. Links oder geradeaus? Ja, schaut mir nach geradeaus an. I can't fight the light. Ihre Ausdauer hätte ich gern. Ja, same here. Oh, oh. Was ist mit dem? Come back, Sægir. Müsst er dann normal kollabieren, wenn wir seinen Namen sagen? Aber wir müssen ins Sonnenlicht, müssen wir ihn bringen. Was ist jetzt? Every monster was once a man. He was lost. And you found him. You brought him here. Home. Now he can rest. Rest now, Sægir. Poor Senua. It's too much. Too much for her. All the grief. All the death, the others. Their pain. It's too much. She can't do it. Not alone. But she isn't alone. Is she? Another haunted spirit given peace. Another victim of the ravaged land now rests. A promise kept. But the lives lost in calming the storm, they cut deep. It weakens you, each death. Does it hurt you? She doesn't. Can you keep going? She is so hurt. So yes. Broken. She needs to see. The biggest fight is ahead. Always. The giant of Borgarvirki is strong. We are strong. But I believe in you. Together. I want the bloodshed to end. Are you ready? He will stop the sacrifices. And she will fulfill her promise. She is ready. We are ready. Each life lost hangs over her. She feels them on her skin. Their voices calling, and the ones who live, their voices too. Their pain and guilt infect her. But she can't let them lead. She has to see the path herself, clean and clear, and find the strength to follow it, even as dead hands pull her back. She has to find the light within and hang it in the sky to guide the others. Besser inszeniert als der vorherige Riese. Emotionaler war der letzte. Weil mer der Riesentyp net leid do hat irgendwie. Aber inszeniert war geil. Im Außerlocker und so. Mittlerweile haben wir a bunch of people. Und ich glaube, oh, der Sturm hat sich gelegt. Sprich Sægirs Namen aus und beende Sajarirs irgendwas Leiden. But the people are fed. Ich glaube, dies ist das letzte Kapitel. What were you going to do when you reached? Haben wir schon ein wenig. 40 Stunden haben wir schon. Wir spielen das halt fertig. Ob Sie möchten oder nicht. I came here to stop him taking my people as slaves. I think I could have killed him to make it all stop. But I didn't know everything then. What good would it do? I wonder now. Would killing him have changed it? The darkness runs deeper. The Björg fear the giants, and you'll do anything to be safe from them. They would keep murdering us. If I had killed your father, would someone else have taken his place and kept the blood flowing? They all believe in love. We couldn't see any way to be different. I need you to show him, show all of them. Show them how to fight the giants. But now. It's different. It's different. No. Steht wieder im finstern Wald. Wait. Is this Járnviður? What? Kann ich nicht aussprechen. J. We shouldn't go through here. J. Why not? What is this place? Why? Those who enter here don't always come back. What does he mean? Well, we could go around it. Or we would need to backtrack. And it would add a day or two to the journey. No. More than a day or two if we're dead. Ganz is wurscht. This is the path we need to take. No, she's not listening to us. I'll lead you through. All right. She's so sure. How can you be so sure? Let's go. He is with you. The others will not follow. After you. Lead the way. Jetzt bin ich richtig gspannt auf den Oberriesen am Schluss. You don't know what you're doing. Mir wissen noch net, was mir do tun. What do you know about this place? Willkommen in meiner Welt. There's something malevolent in here. Something evil. Something you can't fight. Something he can't fight. Spirits of the hidden folk nobody knows. The hidden folk will help us. Geradeaus rein in den finsteren Wald. Could be something worse. They come back changed. Changed? Changed how? What does that mean? Changed how? Fearful. Scattered. Like they left something behind. Das They left their souls behind. Don't lose your soul, Senua. It's darker. Trees rising everywhere. Do you know what you're doing? She never knows. You don't know. Anhand von was werden mir uns da jetzt orientieren müssen? You don't know what's in here. I can feel Anhand von Licht. You've been here before. The Night Forest. A haunted place. You know what to do. Hat sie grad gesagt zu sich selbst, mir waren da schon. Nein, nein, immer. We have to go back. Wait. Dann immer so Stufen. Find a path where they cannot. Look for it. Look. Mir müssen irgendwie den Weg dazu hier finden. Watching. Watching. Where? Something is watching. But what is watching? I don't like the sound of this. You can't feel it. Why? I feel it too. Da is ja immer e Stufen auf der linken Seite. Vielleicht muss man da einfach drüber laufen und dann ist der Weg anders oder wie auch immer. Ja, ja, ja. Weapons will not help you here. Your sword is no good. Keep steady. Try not to jump at shadows. What do you know of shadows? We know. Irgendwie werden wir uns da schon durchzimmern. Da was blinkt? Ja. Boah, Schwammerl. You found a way through. Yes. Will they follow? Do you hear that? What? Something is following us. Irgendwas verfolgt uns schon wieder, ja, ganz gut. I think I can hear it. I don't like it. Aber bis jetzt geht's ja doch sehr linear, einfach geradeaus dahin. I hear it again. She is terrified. Shh. Listen. Irgendwas grunzt da umeinander. Wait, there. Above us. What is that? Do you see it, Senua? I think it's a river you hear. Let's keep going. Ástrídr is scared. Waren wir da nicht grad? We passed this way before. Ich wollt grad sagen, wir haben doch da jetzt einfach im Kreis gelaufen. Going in circles. Ja, natürlich, aber es geht ja sonst nirgendwo anders hin. Confusing. How? This way is blocked. We'll have to find another. Es ist einfach zu da. Jetzt sind die anderen weg. War klar. Where are you? They trusted you. You brought them here, and now you let them get taken. Und jetzt ist alles im Arsch. It's your fault. Ástrídr. She didn't want to come here with you. You made her. Now you have to find her. I can't find you. Ich mag jetzt kein so ein Horrorabschnitt-Ding nicht. Das ist mir zu viel Stress für mein armes, geschundenes Herzerl und meinen armen, geschundenen Körper. You brought them. Where are you? Ah, shit. You brought them here. Now they are lost. You brought them here to die. Don't listen to him. They followed you. Doomed to die alone in darkness. Stay strong. Or crawl out, cowering, witless shadows. He is the shadow. You bring death with you, Senua. He will follow you. You brought them here to die. Ich hab keine Ahnung, warum ich jetzt nach links gegangen bin, aber ich geh jetzt mal nach links. Einfach weil da Knochen hängen. Vielleicht hilft das. Oder haben wir grad gelaufen, oder? Da haben wir grad gelaufen, das komische, hoppla, komische Steintor da vor uns, das kommt mir sehr bekannt vor, da waren wir grad. Schauen wir mal, wenn wir nach vorn gehen, wenn wir dann wieder nach links gehen könnten. Irgendwas schmatzt da auch links von mir. Ja, jetzt kann man wieder da gehen. Ne? Jetzt gehen wir mal rechts. Dann gehn mer mal rechts rum. Weil ich mir net hundertprozentig sicher bin, ob diese weiße Kanten da vorher da war. They followed you. Ja. They trusted you. They shouldn't have. Ja, ja, ja. Chill. You led them to their death. Da finden mer schon raus. Haben mer uns schon aus em größeren Scheißdreck rausgesucht, du. You can't fight them. She can. Oh, da schaut's aber gleich wieder nach Schlägerei aus, das sagt er hier. Keep looking. You might save them. They're all dead. Ástrídur! This is a trap. A figure. Someone there. This is a trap, I know it. Ástrídur is alive. She's safe. You have to help her. You call to her. Ástrídur! She can't see you. Why can't she see you? Senua, is that you? She's terrified. So lost. I thought I'd lost you. Lost in the darkness. I'm here. Where are the others? I don't know. I don't know. I turned around and you were all gone. She's terrified. What is happening? There are voices at the edge of hearing and movement all around. Da is schon einer gestanden, oder? Ja. Figures in the shadows. You know what Ja, ja, ich seh's. I think I see them in the trees, but when I look again, there's nothing there. You can help her. Her fear. It makes her see what isn't there. None of this will hurt you. Don't let it rule your mind. That's it. I can fight things I can see. Yes. Things that bleed when struck with a spear. I'm lost here. She's changed. I know how you feel. We know. Believe me. We understand. But we have to keep going. We understand. Stay strong, Ástrídur. I will get you through this. She can help her. You can help her. Yes. You can get her out of here. Follow her. People say this place burrows into your mind and finds your fears, then torments you with them. I only half believe. Tipp jetzt einfach mal auf gradaus. The path takes me back into the woods. This place is preying on her. I don't want to be alone here. Their darkest fears. Follow the river upstream. I'll find my way across to you, I promise. You have to. Can you make promises, Senua? Promises you can't keep. Okay, wir müssen über den Fluss. What if you never see her again? What if you never see her again? Lost forever. Who's there? A figure. Da steht der andere. Der steht auf der anderen Seite vom Fluss. Hä? Misty. Misty. Fog everywhere. It's him. Fargrimr. Fargrimr. Senua? Senua, is that you? Lost. He is different. Changed. There's a fog around me. Yes. Before my eyes. He can't see. Inside my head. He has lost himself. Ja, find ich, schaut aa nochmal so viel krasser echt aus als sie. Das is brutal. Try to have faith. You need more than faith. To keep them from falling apart. There's something dark in this place. Darkness. He sees it. Moving through it. Rotten and tainted. His own darkness. Help him. Help him. You are Fargrimr, Wanderer's Mask. Yes, tell him. Who can find his way anywhere, can see the light in anything. He saw the light in you. He saw it. And it grows dark now. And I cannot see the way. Help him. He helped you. I'm lost here. You were lost and he helped you. Follow the sound of the river. I will find you. He is fading. You have to get him out of here. He is not strong enough. He doesn't have long. He always knows what to do. And now he's lost. Lost forever. Doubting. Blinded. In this place. She did this to him. This place did this to him. Jetzt müssen wir noch zwei oder, also mindestens. You want to keep them safe. Don't listen to him. See how they mill around. Lost lambs, so afraid, blind. You can still save them. Alone. You'd do anything to keep them safe, wouldn't you? This is your darkness speaking. But you can't save everyone, Senua. Maybe she can. Sometimes there are choices to be made. Wenn ich jetzt eine Entscheidung treffen muss, wen wir da retten und wen nicht, da leck mich bloß am Arsch, Alter. Thank the gods. I thought I'd lost you again. We'll stay together now. At least she is a fighter. She can fight alongside. Hab ich mich jetzt da schon entschieden, unbewusst, oder? He can't be far. Come on. Left to wander alone in his own darkness. Den hast du nicht, oder? Kommt sie schon mit? Find the others and find your path again, Senua. Who's there? Ja, da is der andere. Come on. Senua? Aber da fehlt ja immer noch einer. I hope you had escaped. Der aa zum Guten worden is. I thought I'd lost you forever. Well, that wouldn't matter. He hoped for her. If you had made it on to Borgarvirki. He'd sacrifice himself for her. Ja, gehn mer weiter. Da fehlt immer noch einer. She hasn't earned that. Den haben wir am Anfang nicht mögen. We'll make it out of here. Aber mittlerweile, Come with me. glaub ich, is der Schmidbauer Mann, is ein guter. Da vorne hockt er. Oh, der holt sich das Pipperl oder was tut er denn? Borgarstað. He's changed. Different now. His eyes are red. Has he been crying? Something has happened here. What's happened? What happened to you? Something terrible. I think I saw. What did he see? Something changed him. Something I had to do. What was it? What? What did he have to do? I didn't want to do it. He forced my hand. Who? Something terrible. Who? A vision. No. It's nothing. Just tricks. Is it real? Nothing is ever nothing. Let's leave this place. Get out, get out now. His past haunts him. Get them out of here. Yes, get them out of here. Also das Waldstickl is bis jetzt ein bissel ziemlich unspektakulär, muss ich ganz ehrlich sagen. Außer da passiert jetzt natürlich noch der Teufel, den halt ich sofort mit dem Maul, aber das ist so das Erste. Das hat sich jetzt so schön aufgebaut und aufgebauscht alles seit dem letzten Riesen. Leider, das war so ein einziger Kritikpunkt, das hat ein bisschen dauert, bis es anzieht, finde ich. Das ist jetzt ein bisschen eine zögerliche Passage, muss ich ganz ehrlich sagen. And yet, they made it through. Kommen die schon mit da, ja? They are safe. Das war jetzt spektakulär unspektakulär, muss ich zugeben. Muss ich zugeben. But who has changed and who has not? Do they look at her in doubt? They follow still. No blame. Aber ich glaub, es geht jetzt da eher drum, dass die Leute nimmer die gleichen sind wie vorher. Shut it tight and closed off to her eyes. What did Thorgestr see, so dark he cannot speak? And Astridr, her primal pain. Fear like that will shake you. The Wanderer, always so sure, has his certainty been lost? There's no time now to question or look back. Choice is made. Das ist immer noch unser ursprüngliches Ziel. Die Atomrauchbombenwolken da hinten. We're not far now. We can see it from here. There. Borgarvirki. Borgarvirki. All the signs she followed have led her here. Finally, so close to the heart of darkness. Das ist wieder die Festung da vom Anfang, oder? Stench she tracked across the sea. A fortress she must break, not with sword and spear, but open eyes and strength of will. Scheint mir so der letzte Rätselabschnitt langsam aber sicher zu werden. Ah ja, da haben ein paar Leute aufgehängt, glaub ich, warum nicht? Are they still? Yes. Die leben noch. They're still alive. Jetzt da schön, hauen Sie sich hinein, gute Nacht. Blutswecker, Schund. Spätestens um 9:45. Hilft halt nicht. Müssen wir fertig spielen. Hilft nicht. Schöne Grüße vom Vergangenheitsbirger in den Zukunftstoshi. What is that? Und dem restlichen Nachschau-Squad. That is You have to. where we sacrifice the offerings. Monster. People. Thorgestr. Yes. People. It's where you sacrifice people. People. It's where you tie them up and watch them die. Slowly release them. We have to rescue them. We'll go inside. I'll tell my father, and he will cut them down. Light is fading fast. Can't just leave them. They're suffering. You can't. You can't. Ástríður, Fargrímur, can you please cut them down? So much suffering. Who's going in? Bjarg know you. And Ástríður. And they don't like you. I don't want to start anything before I've spoken to my father. You don't know yet, Senua. Okay. Just me and Thorgestr then. Tell him. They will help them. Rescue the people and keep them safe. We will. Yes. Yeah. We'll come back. But wait until we are inside. Come on. Are you really going to just walk in? They will kill her. For sure. She has to. Ich hab das Gefühl, dass es jetzt riesengroß in die Hose geht. Ein riesengroßer Haufen in die Hose geht jetzt dann da. Garantiert. Ein wegweisendes Licht. Führe deine Gefolgsleute durch den Wald, um Borgarvirki zu erreichen. Ich glaub, hammer mir schon beim Borgarvirki? Ja, eigentlich schon, recht weit weg is er net. Crossed an ocean, left one world and found another. All the blood, all the fire. Bin ich jetzt gespannt, was der Obermacker is. Und ich bin jetzt gespannt, was passiert, weil das geht mit Sicherheit net gut aus, wenn mir jetzt da hiegehn. Aber das is ja der Sohnemann vom, wie sagt man, König, Stammesführer, was auch immer. Der wird schon regeln. Außer es steht die Schlange neben dem König, der sagt: Die langt's, oder net? Mit dem Würstel am Kopf ist hier nicht willkommen. Nur Pro-Gamer wissen, was ich mein. Something is wrong with him. Something's not right. He is Poop, big doo doo ahead. You're worried. I wasn't supposed to come back empty-handed. He would have dragged you here in chains, Senua. But all's well. He'll forget about that when he hears what we have to tell him. But has he changed? Wieso soll er denn das einfach so glauben? I don't trust anything he's saying. He wants to change. Does he? They've spotted us. Will they want to chain me up again? I won't let that happen. Bin jetzt gespannt. Ich sag, dass er stirbt. Maybe the Bjarg will turn on him. Ich sag, dass se ihn umbringen und net zuhören. Thorgestr! However it might seem. There's no turning back now. I'm with you. It's what he wants to believe, but is it the truth? Gates are opening, Senua. Thorgestr! Is he strong enough? Gods. Are you strong enough? I thought you were dead. Me? Dead? I would see you dead first, Halfdan. He plays their game. He talks their talk. It is good to see you, my friend. She's with me. The others. You are safe with him. He is welcomed here. We were returning from Gaelwick. Stay close. 3 days of clear skies. Maybe you trust him. But do you trust the others? Approaching Alanyokia. Devastation everywhere. Who knows if they will listen to him? All she has lost. And all she Die gehen doch jetzt da net einfach so rein und nix passiert, das glaub ich net. Here. All the names she carries on her heart. Simeon. She remembers. Ja, ja. This is the last. Vielleicht gibt's gar keinen Vater König. His father's influence is strong. Und er is fucked up ohne Ende und darum er der Böse. Ja, ja. War jetzt ein interesting Plot Twist. Dass mir schon die ganze Zeit mit dem Obermacker-Riesen auf Reisen sind. Und ihm sogar noch, wie soll ich sagen, langsam aber sicher Sympathie entgegenbringen. But can he help himself? Interesting Theorie. There is no turning back now. But are you really ready to meet this? Geht ein wenig komisch Treppen auf. Ich hab da etwa in die Knie eidroschen, ne? Entschuldigung. Are you ready, Senua? She has to be. Wo ist der Sohnemann? Ich bin der Sohn, also er ist der Sohnemann, wo ist der Vatersmann, mein ich? Oh, da ist ein Fischi. Die muss auch irgendwann was essen, das gibt's ja net. Dass ich in die Superheldenfilme aber nie was essen und nie scheißen müssen, ist schon interessant. A bloody barrier against the night, a wall to shield you from the savagery. But the true darkness is inside. Die schauen auf alle Fälle ziemlich finster aus, die. It always is. Ja, ein bisschen Skyrim-Vibes. Coming. Hm? His father. Himmelsrand. Himmelsrand-Vibes. The one who clouds her mind is here, just as she knew he would be. Some things don't change. Also es gibt schon mal einen Vater. There's always one who will seize the reins, see a field of pain and reap it. Ripe blood and bitter tears. Her father, his father. Mir kommen die Helme ein bisschen komisch bekannt vor. Die haben net die bösen Typen, die mir die ganze Zeit vermöbeln, auch diese Helme auf? Sitting there on his throne. Diesen Augen da vorne dran so. Thorgestr, my boy! You've returned. Du bist ja ein fetter, hässlicher Trottel. It makes my skin crawl. This isn't going to work. When we did not hear from you, I fear the worst. He does not care for his son. How was your raid? Where are the slaves you brought? Dead, all the lost ones dead. We hit a storm coming into land. I'm sorry. Don't apologize. But Father, we found something more important. Let's see if this man can listen. I doubt it. Something important, you say? A souvenir from your travels. Calls us a souvenir. Father, listen. Souvenir. The giants. They can be killed. I can kill them. We can kill them. This woman, Senua, she knows how. He won't believe you. Give him a chance. Look in his eyes. Show him who you are. A souvenir that kills giants. He doubts. Why? The giants cannot be killed. No more than gods can. Tell him. I've seen it with my own eyes. Seen two giants turned to stone. He doesn't believe. I can kill them. And I could kill you. We could kill you. This is nonsense, Thorgestr. And dangerously close to Goðgá. You should kill him. You cannot defy the giants. I alone know how to keep them at bay. Dachte ich mir, dass das so eine Art König ist. Do not turn your back on me. You must. He must. He has caused so much pain. You are a simpleton. He needs the giants to give him power. He uses the giants to control people. Thorgestr. Make Thorgestr understand. He needs to understand. There will be no swaying him. I have known men like him. Listen to her. Theirs must be the only voice. This is his chance to change. I will convince him. No, he is weak. He wants to fight. He just needs to believe it is possible. He loves his father. But Thorgestr. She is a liar. You should never have trusted him. And you an idiot. Senua. This is some trick to overthrow us and destroy all we have built. Stay calm. No. You will watch beside me tonight as the giant takes his tribute. Get out. See how indomitable, how terrifying it is. There will be no tribute. See how there is no chance in hell you could defeat it. We have defeated them. And see how I turn it aside. How I control it through my sacrifice. She has nothing now. How it leaves us in peace. Peace for who? He will kill her, destroy her. See how I have saved my people. Should never have come here. There are no people waiting down there. What will happen when he finds out? It's nearly time. Follow me! Thorgestr, stop him. Stop. Why doesn't he do something? He is weak. You should never have trusted him. He said he was with us. The sacrifices are gone! Free! There's no one there. Now! The giant. It's come. Take her down to the gate. Bonk. Das hab ich mir gemeint, so, genau so geht's ins Höschen. Genau so, die Riesenwurst ist auf halbem Weg angekommen. Und ich weiß überhaupt nicht, wie das jetzt ausgehen kann. Light fades, Senua. Make you strong. You will die here. Rage, Senua. And nothing will have changed. Yourself. Don't fight. Do it for them. Find the moment. Ich habe das Gefühl, es wird zum Schlägern. Oh! Also, sie haben mir nicht das Schwert abgenommen, aber das macht natürlich Sinn. Need to survive. Fight. Clever. Yes. Da ist Messerlein wieder. Let it taste your blade. He is pathetic. You are fast. You can win. slaughter them! Schneid dir deinen scheiß hässlichen Kopf ab! Du Kasperl, du! The giant is coming! I know. The slaves. They're safe. What happened? The Goði wouldn't listen. We told you he wouldn't. He knows we freed the sacrifice. Ja, Mister Rewritable, auch eine gute Theorie, über die hab ich auch kurz nachgedacht. Weak. I don't know. He didn't try to stop. Weil er gar nimmer da ist. I knew we couldn't trust him. Yes. Guter Punkt, guter Punkt. We kill him. Simato schreibt, die Musik ist godlike. Schon die ganzen, wie lang spielen wir jetzt so? 6 Stunden? 5 Stunden, 6 Stunden. Right here, right now, in front of the Björg. Show them the truth. Just like you showed Thorgestr. They'll never learn. All they understand is death. Ja, wie soll man ihn umbringen? Wir wissen ja gar nicht. She is right. Again. Kill the Goði. What are you going to do, Senua? What? Senua? Wir killen den Riesen natürlich. Fargrimr. I don't know. She can't. She doesn't know his name. Thorgestr. Come on. He needs you. Maybe it's a trick. A trap. To lure you in. And then kill us. Kill us. Don't be stupid. Be careful. This is some kind of trick. She is not listening again. She trusts What are you going to do? We told him already. I don't know its name. I don't understand. We cannot fight. Ja, wir müssen erst einmal herausfinden, was ist das Problem des Riesens? His name. His name. Ist verraucht vielleicht? You can see what he could become. Others don't. She sees the warrior. Fighting inside. Ich weiß nicht, wer uns da schreit, aber. We have to stop this, Senua. Keep your promise. It's a trap. Get ready to fight. Remember what you fought for, Senua. Don't show weakness. They've captured Astrid. Schon wieder so ein Hackeldepp. We will save them. We will protect everyone. Prepare yourself. So much farther than me. We've come this far. Don't die now. Ja, komm. Get out of here. They're too slow for you. Not just, he can read you. Du stickst an deinem eigenen Blut, du Arschloch. Sie ist nur eine Frau, ja, ja. They are fast with you. Take him. You are smarter than him. So nicht! Ja, schön. Schön ist mir ein Dünndarm ausgeschnitten. They're too slow for you. Da gibst du den Text! Was? Überleben die Wichser jetzt schon? Butter aufgestochen. So much faster than him. Ich hab doch Ausweicher gedrückt. Hallo, Ezio! Oh shit. Get out of his way. Oh. Autschen. Ich hab doch gedrückt. Nicht. Fuck! Hab ihm schon geschrieben. Kruzifix. Let him taste your blade. You're so much faster than him. Survive this. Hit him. Die Hackeldeppen sind echt unangenehm. Ja, mit dem Schwert dann net so der Stress, da. Ja, ich seh. She is pathetic. You are fast. You can win. Make him pay. They are fast, but you know what they are going to do. He is better than you. How will you ever win this? Just strength. He can beat you. Wie die das aushalten, die Arschlöcher! Komm jetzt, du den Hacken, ko Hackeldepp mehr! Okay. She knows what they're going to do. Hammer die schon? So, jetzt hammer en Fokus für den Hackeldeppen. Wenn nur der Hackeldepp noch kommt. You are smarter than him. Hast du schon, du Arschkind! Stop this. Keine Hackelmensch mehr jetzt! Nein, ja, okay, du bist in Ordnung. We need to survive. They are too slow for you. Schluss mit deinem Kindergeburtstag jetzt da! Kein Hackeltypen mehr. Hackeltypen weg! Ach. It's pathetic. You are fast. You can win. You do not deserve to die. Ah ja, kommt jetzt der Vater selber. Du bist der Riese, hä? Aui, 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 aui. Now you will be food for the giants, and your blood will give us another day of peace and safety. You hear that, woman? Hear him coming? The most glorious of them all. The tyrant. The king. We have an understanding here now. An unspoken connection. I give him blood, and he gives me power. Rage, Senua, your fear. Fight, fight, do it for them. Get free of him and kill. You hate him. You hate everything he is. No! Thorgestr. You question me? You have lived through this with me, seen all I have seen, and you question me? I am the only one who knows what to do in this new world. The only one. Do you hear me? This ends now. You fall into line like the others, or you will die. You are the one we chose. You who have died from this, lived through this. Do you see yet? Er ist der Riese, oder? Also er ist der. When the darkness came to this land, when the fire spilled from the mountain and the ash blotted out the sun, it wasn't the end. Wird uns wieder die Geschichte erzählt vom Riesenmann, warum die Dinge sind, wie sie sind. People starved and suffered. Homes were destroyed and leaders fell. The ties of friendship loosened, and each one fought for their own. Herr Tarek, hauen Sie sich in ein gutes Nächtelchen. But in this sea of chaos, one rock stood firm. He said, "I know what to do. Follow me, and I will save you." Herr Hemsen, ebenfalls viel Spaß beim Nachschauen. He meant it. Wanted to keep them safe. His people. Ich dät schon sagen, Herr Hemsen. Weiß nicht, was der Rest sagt. Then he saw that fear made the people turn to him. They trusted him, obeyed him, raised him above the others. Their fear made him strong. Klingt doch sehr nach dem Herrn König. And as the land healed and the people healed, their fear ebbed, and he saw them start to turn away, to think for themselves, to choose their own path. Dann hat er die Riesen rausgeholt. His own strength ebb in turn. Oder? And he wanted to hold on to that strength, to hold his place in their hearts, their wills. So war's doch, oder? So he made the giants, brought them forth from the shaking earth, the roaring sea, the blinding snow, brought them into being. And the people who trusted him and obeyed him, they saw them too, and saw they had more to fear. Versteh schon. Und er ist der Obermacker von alle wahrscheinlich. Das ist. Oh, das ist wieder Depf. Oh, jetzt wird wieder antupft, glaub ich. Und das der. And he knew he held the key. Make them fear, and you can make them do anything. Make them hate. Make them punish the weak. Make them turn against one another, each on Kommt mir irgendwie bekannt vor, da, was er da grad so verzählt. Aber, ja. Here. I have your tribute. My boy, why did you have to turn your back on me? Okay. Und sie muss wieder jemandem zuschauen, der stirbt. Hold him, Senua. He chose you, Senua. someone ready to take his place. You told me that yourself. Might have been me if I had never met you. You have to show them a different way. You have to redeem them. Do not redeem, do not redeem. How do I stop this? Why did you redeem? You came to stop the sacrifices. Kill the giant. His father. The tyrant. My father's name. One name. Is Olafir. You will end this. Gemschaft des Todes. End this, Senua. Scheiße. They are right to fear such as this. My son, safe from it. I am the only one who can control the giant's life. Ich schlitz dir deinen fetten Wanst auf, du. Ja, was ich da dagegen tun soll, weiß kein Mensch. Oh, jetzt schnell. Konzentration. Phase 2. Focus. Au. Ja. Ja. No. I will shine a light on your lies. Schneid ihm den Schädel ab, seinen Kreisligen! There are no giants. It's just you, Aleifir. Okay, und jetzt gibt's aufs Maul, jetzt gibt's richtig aufs Maul, oder warum gibt's nicht aufs Maul? Was? Something is changing. It's changing. Can you feel it? All he has created. Okay, er kann nimmer. Schlitzen die einfach so, wie's mir passt, Alter. Ja. Breaking into pieces. Jetzt hab ich doch mal wieder was verloren. You can see it. You can hear it. His people are turning against him. They are all turning against him now. Confused. Lost. Scared. They look to you. Look at you. Aber kannst du wieder zuhören, du Arschloch? You can show them the truth, Senua. Show them. You know what to do. You make them murderers. Do it. Spilling blood for a lie. There are no giants. It's not over yet. It's me they trust. Rein in den fetten Wanst. Bin gespannt, was jetzt noch kommt. Follows you. You bear their weight on your back. Das ist so richtig kräftig. Anything to protect them, no matter what pain you inflict on others. And then you will find their belief makes you strong. And you will want to hold on to that strength no matter what. You will become like me. You are your father's burden. He brought your people here to murder can see how they cling to you, pleading. Do you see how their hands drag you down? Möchtst wetten, dass du en leben lässt? You are everything. What would you do to keep them from harm? What would you do for the truth? She has to save her. She has to save her. Natürlich, das is net. Die is fertig mit der Welt. I choose how to end this. She couldn't do it. Couldn't. She chose a different path. She's not like him. We are not a monster. You chose a different path. All the questions answered. Truth burning bright to scour away the darkness. Shadows of horror and hate writ large on the sky. Phantoms made from fear. Darkness outside makes darkness inside. She sees it. But the darkness is inside her too. Because she loves, even after everything. She loves. And if she loves, what will she do to save that love, to keep that promise? All the lost ones, when they find her. Dampfler, Fass. What will she do to protect them? All those names, all those lives. What will she do to hold them? Wisdom has a price. She is her mother's child. But she is also her father's. I see it now. The darkness is inside me. Big man, funny Nick. But not the way I thought. Yes, feel it. Yes, you can see it, can't you? It is his darkness, not hers. Your darkness. And it carves a path for me. In your blood, in your bones. But I can't see where it leads. Haunting you forever. Part of me wants to let go of the fear. Let go of my shadows. And be free. No more pain. No more doubt. Honored, loved, feared. Always true, always right, because they tell me so. Keeping them safe, keeping their belief alive, no matter the cost. Hä? Is this my fate? Is sie jetzt? Can I choose my way? What will we become? Nick, das hab ich mir übrigens aa gedacht, ich wollt bloß nix sagen. Our fathers. There is always a choice. You taught me that. We will choose. Together. You decide. Schau dir das Lightning an, Alter. Das is unfassbar. All her life she has been alone. She chose it. A shield to keep her heart from harm. A hymn to still the other voices, the ones outside. Not anymore. The ones she saved, the names she found, they lift her up. Their hands reach out to hers. And now, Flashback. She reaches back to them. Her story is not written. There is always a choice. So ehrlich muss ich jetzt sei. Da hätt ich mir jetzt ein stärkeres Ende gewünscht, muss ich sagen. War nicht schlecht, um Gottes willen. Ich glaub, dass wir schon wieder im Kloimhausen unterwegs sind, spätestens ab jetzt. Liebste Nachschau-Squad, ab sofort, falls wieder kein Ton mehr da ist, dann ist das Video geclaimed. Also Message ist, du entscheidst, was du machst, oder was? Also hundertprozentig durchblickt hab ich das jetzt auch nicht. Gute Musik, passt gut dazu. Die Traurigkeit versteh ich jetzt nicht so hundertprozentig da am Schluss. So. Weiß jemand, ob da nach den Credits noch was kommt? Das Ende war mir jetzt zu abrupt, muss ich ganz ehrlich sagen. Für das, dass es sich so langsam aufbaut. Wir haben jetzt im Prinzip, ja, diese Sklavengeschichte da beendet. Für das sind wir gekommen und so weiter und so fort. Diese ganze Riesengeschichte. Mir geht der letzte Riese ab, so. Mir geht der letzte Bossfight so ein bissel ab, so. Der so in Szene gesetzt ist wie die anderen zwei. Da der Foxy beschenkt uns wieder mit dem Trivia und klärt uns auf. Deine Entscheidungen triffst du, nicht deine Dämonen in dir, nicht deine Trauer oder Wut, sondern du allein. Also ist die, wie soll ich sagen, es ist eine tiefgründige Nachricht, eine wichtige Nachricht, Message. Aber sie ist nicht so tiefgründig, dass man jetzt da mit Gewalt um acht Ecken denken muss, damit man versteht, was da gesagt worden ist. Also das, glaube ich, ist das größere Problem. Ich glaube nicht, dass da noch was kommt, darum tue ich das jetzt nicht weg. Oder kommt da noch was? Dann sitzen wir's aus. Dann gehen wir doch mal zu einem kurzen Fazit über. Grafik 11 von 10. Sowas hab ich noch nie gesehen. Inszenierung 11 von 10. Sowas hab ich noch nie gesehen. Gameplay. Die größte Schwachstelle wahrscheinlich für die meisten zum selber Spielen und zum Zuschauen vielleicht auch. Man rennt schon sehr viel einfach irgendwo linear umeinander und so. Und das kann ich mir schon vorstellen, dass da die Kritik sehr groß ist für Leute, die sich da mehr Action erwartet haben. Das Ding ist aber, es gehört ein bissel dazu, ein solches Spiel will das hier nicht sein. Das Ding erzählt eine Geschichte, bei der man aufpassen muss. Neuer Erzähler freigeschaltet. Du hast die Hauptgeschichte abgeschlossen. Senuas Gefährten sind nun als Erzähler freigeschaltet. Wähle die anderen in Neue Geschichte oder im Pausenmenü nach dem Start eines neuen Spiels. Und da kommen wir jetzt gleich zu dem nächsten Kritikpunkt. Ich muss jetzt da wirklich, das ist jetzt wirklich, wie soll ich sagen, die Nadel im Heuhaufen. Außerpicken, was ich da an Kritik finden würde. Jammern auf ganz hohem Niveau, auch das mit dem Gameplay. Ich find, das muss gar nicht sein. So, oh mein Gott, immer super Action. Und um ganz ehrlich zum sein, die Kämpfe waren so gut auch erzählt, anders kann ich's nicht sagen. Diese Wechsel, also du kämpfst immer nur gegen einen und alles, was du im Prinzip tust, ist entweder blocken zur richtigen Zeit oder ausweichen. Angestellt hab ich mich ab und zu wie ein kompletter Vollidiot, aber es ist ja wurscht. Und dann, wenn du einen Gegner killst, erst einmal die Takeouts und die Finisher sind fast immer einzigartig und dann der Wechsel zum nächsten Gegner, das war ganz krass beim zweiten Riesen, hat mir das ganz gut gefallen. Der lange Kampf, dass immer der nächste Gegner wird immer anders introduced quasi. Einmal bricht er mit dem Schädel vorbei, dann fliegt der Speer vorbei. Es ist immer eine Cutscene zwischen die Gegner quasi. Und es fühlt sich so dynamisch und so echt an, dass das eigentlich auch nur 10 von 10 kriegt. Es kann sich natürlich nicht mit einem Kampfsystem von God of War oder von Elden Ring oder sonst was vergleichen, aber nochmal, das will es auch nicht sein. Es will die Nachricht transportieren und eine Geschichte erzählen. Und des, glaab i, hab i noch nie in em Spiel so gsehn wie do. Net mal im ersten Teil, net mal ansatzweis. Do war's aa schon gut, brauchen ma net schmatzen, und aa schon anders als sehr viele Spiele. Aber das hier is schon Next Level Shit, Alter. Aber du musst mengen. Du musst mengen. Des is nix für TikTok-Brain mit, was, keine Ahnung. Ja, warum passiert noch nix? Is nur linear, irgendwas. Dann bist du die falsche Person dafür. Und ein weiterer Kritikpunkt ist genau das hier. Ich glaub, das Spiel hat genau 0,0 Wiederspielwert. Vielleicht in 5 Jahren mal, wennst das alles vergessen hast. Aber die wirklich krassen Szenen und die krassen Abschnitte, vor allem, find, ab da so kurz bevor's mit die Riesen angeht, nimmt's Spiel an Fahrt auf. Und ab dann wird's richtig stark, richtig stark. Das ist aber leider zu spät, so ein bissel, wenn ich ganz ehrlich bin. Aber die bleiben so hängen, diese Riesen und diese Geschichte da rundum und so weiter, die werd ich in 5 Jahren nicht vergessen haben. Dass ich wahrscheinlich das Spiel jetzt dann zumach, deinstallier und nie wieder angelangen werd. Das ist ein Kritikpunkt so ein bissel. Für das, dass es geschmeidige 50, 60, 50 Euro, 60 Euro kostet und in Anführungsstrichen wirklich nur, wie lang haben wir ohne gespielt? 6 Stunden. Das ist echt nicht viel. Das ist wirklich nicht viel. Da hätten schon noch, wie soll ich sagen, da hätt jetzt schon noch der dritte Riesen-Bossfight, Inszenierung kommen können und dann die Aufklärung noch bis zu seinem Vater und das alles. Dann fühlt es sich immer noch nicht in die Länge gezogen an, aber es ist schon gescheit kurz. Es ist schon gescheit kurz. Muss ich ganz ehrlich sagen. Das ist so das, aber das ist nicht schlimm. Lieber krieg ich eine kurze, gute Story erzählt, bevor das wieder künstlich in die Länge gezogen wird und ich vor so einem Schinken sitz, der 25 Stunden dauert, wo 15, 18 Stunden nix passiert. Und ich bloß behindert umeinander pimmelt. Und immer das Gleiche tue. Deswegen glaub ich schon, der Herr Werner, um Gottes Willen, danke, dass du gestreamt hast, da braucht sich keiner bedanken dafür. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch dennoch gefallen, zumindest die Leute, die da waren. Grandios gutes Spiel. Ganz was Eigens, kannst mit nix vergleichen. Ich wüsste nicht, was für Spiel, dass ich da zum Vergleich herziehe. Jemand hat da grad geschrieben, Steffi, in Detroit Become Human war's ähnlich. Story mit großer Message, brutal gut inszeniert, dafür weniger Gameplay. Das kommt sehr nahe, ja. Detroit Become Human kommt sehr nahe. Das war mir jetzt wahrscheinlich nicht eingefallen, wenn du das nicht geschrieben hättest. Grandios gutes Spiel. Wie viele Kapitel haben wir? Sechs Stück? Ja, genau. So, jedes Kapitel dauert so eine gute Stunde. Wenn du dich nicht so blöd anstellst wie ich, dauert's vielleicht bloß ein Dreiviertel. Aber ansonsten kann ich wirklich nur sagen, wer Bock auf so ein Spiel, es ist mehr Film und Erlebnis als ein Spiel. Für das, was es, also, für die breite Masse kriegt's von mir ein 6 von 10. Weil's nicht massentauglich ist. Für die Leute, die sich drauf einlassen, kriegen's ein 9 von 10 und den einer Punkt Abzug, den kriegen's wegen der Länge, der Preis. Das ist im Game Pass, by the way. Bin ich selber schuld, dass ich es mir gekauft habe, aber das ist völlig in Ordnung. Das Geld haben sie sich verdient. Länge des Spiels, Wiederspielwert. Das sind für mich die einzigen zwei Kritikpunkte, die ich jetzt da auf die Schnelle sehen kann. Das ist das Einzige, was ich außersehen kann. Und für TikTok-Brain-People hat's natürlich bloß 5 bis 6 von 10, wenn überhaupt. Wenn überhaupt. Die steigen schon nach der ersten halben Stunde aus. Weiß ich nicht, was ist. Darum drück ich da jetzt auf Verlassen. Gutes Spiel. Außergewöhnliches, einzigartiges, gutes Spiel. Aber ich fürchte, wir werden da keinen Teil 3 davon sehen. Einfach, weil das Ding sich wahrscheinlich nicht sonderlich krass gut verkauft und Microsoft da mit Sicherheit nicht nochmal Geld reinbuttert für die nächsten 7 Jahre, bis Teil 3 kommt. Oder 5 bis 6 bis 7 Jahre, bis Teil 3 kommt. Glaub ich. Weil's eben aa, es is zu wenig massentauglich. Und Spiele werren nur, also mit Sicherheit noch bei Indie-Entwickler und so, aus dem Grund der, hey, ich mag e cooles Spiel mache und der Rest kommt dann von selber, Grund gemacht, sondern im Hause Microsoft vor allem, die mittlerweile größte Firma der Welt, wird e Spiel in erster Linie entwickelt, um Geld zu verdienen. Und da funktioniert, mit sowas verdienst du kein Geld. Aber ansonsten ist es ausnahmslos, hab ich noch nie gesehen so in einem Spiel. Brutalst. Und ich hab schon viel gespielt. Danke fürs Zuschauen. Kuss auf die Nuss. Für alle, die sich nach meinem Fazit jetzt schleichen oder nach dem Gameplay, Like nicht vergessen. Nicht vergessen, ich bin nächste Woche nicht da. Nächste Woche gibt's keinen Stream. Nächste Woche bin ich im Delirium höchstwahrscheinlich bis mindestens Micke. Und übernächste Woche, also am Montag in der Woche, bin ich dann natürlich wieder da. Geht's weiter mit Polizeikontrolle, Grenzkontrolle, weil das Spiel der Überwahnsinn ist. Und am Micke, was haben wir dann am Mittwoch eigentlich? Ja, das überlegt sich der Zukunftsbürger, das ist mir jetzt wurscht. So, jetzt pass Obacht. Da han wahrscheinlich wieder irgendwelche Donations einerkommen, die ich wieder gnadenlos übersehen hab. So, Visa, merci für den Resub, das war vor 2 Stunden. Bavarian Dream, merci für den Euro, das war auch vor 2 Stunden. Bavarian Dream nochmal, der schaut aus, wie wenn er einen Zentimeter spult hinter der Arbeitsplatte. Bavarian Dream, Schnauze. So schnell bringst du mich wieder runter, jetzt hab ich's so schön vergessen, fix. Maxi, jetzt kommst du schon wieder mit einem 25er. Grüezi. Das Ende war komisch, aber sonst war das Spiel Hammer. Stimmt, da hast du recht, das Ende war mir zu abrupt. Für das, dass man so langsam und so sorgfältig das Gefühl in dem Spiel aufbaut und die Geschichte aufbaut und die absolut, die war echt legit und echt cool, die hat mir gut gefallen. Das mit dem Typen, der dann die Riesen da daherbringt und so weiter und der muss da Menschen opfern, damit er Macht kriegt und so weiter, das ist cool. Natürlich ist das nicht real, aber ist cool gemacht, hat mir gefallen. Aber das Ende war, finde ich, zu abrupt, zu unspektakulär und da hätte man einen coolen Plot-Twist einbauen können, wie manche im Chat geschrieben haben. Dass eigentlich der Bua vielleicht einer der Riesen ist, vielleicht er selber der Riese ist, irgendwie so. Ist er auch irgendwie, aber dann hätte ich mir gerne wieder so eine Inszenierung gewünscht, wie bei den ersten zwei Bosse, mit so einem Abschnitt, da wo ich mich vor die Wellen verstecken hab müssen, wo ich mich vor dem Dings verstecken hab müssen, wo man dann den fetten Riesen irgendwie sägt nochmal und so. Und dann ist bloß er, der komische Fettsack da. Und ein ganz normaler Schwertkampf. Das war ein bisschen schade. Das wirkt fast so ein bisschen, als wär einer im letzten Jahr das Geld ausgegangen. Um's jetzt ganz direkt und sehr kritisch und hämisch, um nicht fast zu sagen, zu sagen. So, Maxi, merci dir. Kuss auf die Nuss. Foxy! Das ist leider das Problem. Die Leute wollen immer mehr Spielzeit für ihr Geld und vergessen dabei die Qualität der Spielzeit. Das hier war mehr MGS oder Detroit, aber auch die Entwicklung von 7 Stunden kostet viel Kohle. Ja, um Gottes Willen. Das hat schon seinen Grund, warum das 7 Jahre gedauert hat, bis der Teil 2 kommt. Ich mein, schau dir das Spiel an. Dass das so, wir haben ja nicht ein, hab ich ein einziges Mal so ein kleiner Grafikflackern irgendwo gesehen in so einer Zwischensequenz? Absoluter flüssiger Übergang in die Ladescreens, die du nicht bemerkst. Sie sind da, aber du bemerkst sie nicht. Die Übergänge, das Motion Capturing, alles. Das dauert. Das ist Arbeit ohne Ende. Auch für ein größeres Entwicklerstudio, dass das so ausschaut. Keine Bugs, kein Rumgepimmel, kein unfertiges Kackspiel, wieder, das wieder ausgeschissen worden ist, irgendetwas. Das dauert nun mal 7 Jahre. Und wenn's vor 2 Jahren gekommen wär, nach 5 Jahren, wie's andere Spiele gemacht hätten, dann tät's erstens nicht so ausschauen, nicht so reibungslos laufen und, und, und. Wie's halt immer ist. Linse, Männerlords und Micke, wennst wieder da bist, ja, da kann man vielleicht einmal reinpimmeln. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Wann ist, jetzt pass mal Obacht. Also, nächste Woche sind wir nicht da und am 21. Juni, glaub ich, oder? Ja, 21. Juni, Juno, ist Elden Ring DLC Release. Also wir streamen dann ausnahmsweise auch im Sommer mal am Wochenende, an einem Freitag werden wir um 8 auf die Nacht den Elden Ring DLC beginnen und damit wir die 300 auf dem Death Counter noch voll kriegen. Da bin ich gespannt. Normalerweise, also ich kenn's nicht anders, die DLCs von From Software sind normalerweise so brachial schwer, dass du in die Hosen scheißt. Ich hab mir bei Dark Souls 3 damals gedacht, so, ja, Dark Souls 3 war schon zapfig, leck mich am Sack, du heiliges Kanonenrohr. Und dann haben die DLCs gekommen mit der Ringed City und Scheiße, ich weiß nicht mehr, wie der zweite geheißen hat oder der erste, beziehungsweise ich weiß nicht mehr. Leck mich am Sack, die ham fünf Schippen auf en Schwierigkeitsgrad oben draufgelegt. Do werren mer oft sterben. Ich mein, Elden Ring is doch so riesengroß und schon fast langsam, aber sicher in Richtung Casual, dass vielleicht der Schwierigkeitsgrad net ganz so riesig motherfucking abraucht, wie er's in Dark Souls noch do hat vor, oh, leck, mittlerweile 9 Jahren, Alter. Alter, Dark Souls 3 is 9 Jahre her, komm, leck mich doch am Arsch, wo geht denn Zeit? Ich weiß net. Ashes of Arandiel oder Andariel? Na, Andariel is Diablo. Ashes of Arandiel. Es dämmert schon was, aber ich hab net so, ich weiß, der Ringed City weiß ich. Ashes of Arandiel. War das der letzte? War das der mit dem zagen Endboss, mit die drei Phasen, mit dem langen Gang und so? War das der zweite oder war das der erste? Ich weiß nimmer. In einem hast du auf alle Fälle in ein Beutel einspringen müssen, das weiß ich noch. Und in das andere weiß ich nimmer. Die DLCs hab ich net so hart gesuchtet wie das Spiel selber. Ariandel. Das kommt mir bekannter vor, Foxy. Ah, ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Hab ich mich verlesen? Arandiel, Ariandel. Ariandel ist's, ja. Ja, is ja wurscht. War mer ja nah genug dran, ich hab's gar net gewusst. By the way, Foxy, merci für den Euro übrigens. Limse! Männerlords und Mika, haben wir gerade noch gesehen, stolzer Löwe, hast Mohg schon besiegt? Ich glaube nicht, da haben wir letztes Mal schon drüber geredet. Ich glaube nicht. Ich hab extra danach gegoogelt, wie er ausschaut, und ich kann mich an ihn nicht erinnern. Ich werd mich eventuell im Urlaub oder die paar Tage vorher dann ein bissel warm spielen, mal wieder installieren, mal wieder einluren, et cetera, et cetera. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich stehen geblieben bin. Ich glaub, vor den zwei weißen Bosse, vorm neuen Ornstein und Smough. Da hab ich dann abgebogen. Da hab ich aber allerdings auch schon 100 Stunden auf der Uhr gehabt. Ich hab alles in dem Spiel durchsucht, jedes kleine Scheißloch, bevor ich irgendwo in die Bosse weitergespielt hab. Und dann war ich bei den zwei Bosse und die haben mich ja so gewassert, dass alles bloß so schön war. Und dann hab ich gedacht, oh leck, seid so net böse, ich hab jetzt keinen Bock mehr, die Movesets und nochmal einen Boss zum Lernen, ich hab keinen Bock. Und dann hab ich's liegen lassen ein paar Tage und dann hab ich's nimmer angelangt und dann, ja. Ich glaub, die meisten Deaths hab ich in Sekiro gehabt. Sekiro hat mir so gut taugt. Das hab ich auf ein Wochenende durchgespielt. Das war so gut. Oh mein Gott, war Sekiro gut. Ja, das Blocken mit dem, das war so geil gemacht. Das war so eine geile Idee. Anstatt am Ausweichen. Und du brauchst so lang, wenn du 100, 200 Stunden Dark Souls in die Muscle Memories hast, dass du eben nimmer ausweichst oder versuchst auszuweichen, sondern blockst. Das is, oh, leck. Außer du spielst natürlich ein Block-Build in Dark Souls. Dann hast du natürlich Glück gehabt. Was ich net do hab übrigens. So, nochmal der Herr Dream. Birger, ich wünsch dir einen schönen Urlaub und einen schönen Geburtstag. Herzlichen Dank. Pass auf dich auf und mach net aus Versehen, das kannst du so hart knicken. Ja, der neie DayZ-Server steht vorne in der Küche, Alter. Aber falls dir langweilig ist, kannst du ja Wallpaper machen. Viel Spaß, genieß die Zeit. Ach, ja, Wallpaper schon wieder. Wenn mir langweilig ist, ja. Ich glaub nicht, dass mir langweilig ist. Danke dir. Schluss jetzt. Die Knuffelbirgit. Sag mal, was ist denn da jetzt los? Aus dem Lurk-Modus raus, nächsten Tag sofort ab in die Mitgliedschaft. Kurz bevor ich natürlich eine Woche lang fort bin. Frau Knufflerin. Welcome to the squad. Ab in den Chat und auch an alle anderen, die ich am Anfang vergessen hab, begrüßen Sie die Mrs. Knufflerin im Chat. Im Squad, besser gesagt. Auf ein Wochenende bist du geschubst. Was? Achso, Sekiro. Na, weiß ich noch sehr gut. Da haben wir sogar noch gestreamt. Das weiß ich noch. Das war 2018, da war mein Kanal grad so am Daherkommen so, da waren die ersten How-Tos, da hat's noch nicht einmal Kruzifix gegeben. Da ist grad erst losgegangen. Und dann ist Sekiro rausgekommen und das hab ich da an dem Freitag noch gestreamt, das weiß ich noch. Bis zu der ersten angeketteten Bestie. Und mit der haben wir uns gespielt so. Da hab ich noch nicht gewusst, dass Blocken eine Option ist. Dementsprechend lang hab ich gebraucht. Am nächsten Tag hab ich das dann rausgefunden, das war Samstag, das weiß ich noch. Und am Sonntag war's durch. Diese Augen, wenn der Affe wieder aufsteht. Und Controller nahezu Richtung in die Wand hinein. So. So groß waren's. Kruzifix, du hast nicht das Gefühl eines From Software Bosses, wenn's den legst. Oh Gott, nach 20 Mal sterben. Oh Gott! Und dann macht's auf einmal so. Und es kommt irgend so eine scheiß behinderte, was war's denn? Centipede. Kommt aus seinem abgeschnittenen Kopf raus. Und dann erschlagt das. Ja, okay, komm. From Software, ihr Arschlöcher. Hassliebe. Stadi! Der Chef, danke, dass nächste Woch Urlaub machst, weil ich muss am Sonntag aufs Nova Rock fahren und muss die Woch durchhackeln. Wünsch dir einen schönen Urlaub und ich wünsche dir ein schönes Festival. Haben Sie Spaß, sauf so viel wie du kannst und iss für mich einen Festival-Hotdog. Mit ganz viel Röstzwiebeln. Merci dir. Stolzer Löwe! Viel Spaß dann beim Mohg, is einer von die schwersten Bosse in Elden Ring. Richtig hart fand ich noch Malenia. Bei der Malenia, die hab ich nur gesehen, so weit bin ich noch nicht. Nach 100 Stunden. Ich hab, wie gesagt, ich hab alles, ja, Malenia, die, oh Gott. Ja, das wird gut. Vielleicht, ja, vielleicht, nein, dann is im ersten Stream halt einfach nur 3 Stunden lang am, wie heißt der? Mohg. Am Mohg sterben. That's the game, Alter. Geil, wie Mach mir das geile Karamellpferd. Ich weiß nicht, wie das geht. Aus was? Aus Karamell? Ja, geil, wie viel mehr ist dir? Staudi schreibt, mach ich. Jawohl, lass dann schmecken. Es ist das geilste Suffessen, es gibt am nächsten Tag. Und die Chinesennudeln. In die Pappdinger drin mit 3 Pfund scharfer Sauce. Gib dir, Alter. Wird geil. Was soll ich denn jetzt aber ohne Birger? Du, schau dir einfach die 4 Jahre alten Streams an und tu so, als wären sie neu. Das ist eine gute Idee. Die hab ich gehabt. Das war mein Vorschlag. Ansonsten bin ich ganz froh, dass jetzt einmal, ja, ich hab wieder keinen Urlaub nicht. Das ist halt das. Ich hab extra so früh mit der Küche angefangen, weil ich mir gedacht hab, ja, dann wirst du vor dem Urlaub, bist locker fertig. Ja, ein Scheißdreck, Alter. Das zieht sich noch. Und ich lass jetzt auch, morgen tu ich noch und übermorgen tu ich noch. Bin aber da niemals fertig. Also niemals. Und lass dann eine Woche liegen. Ich sag das freiwillig, weil ich nur narrisch wär. Und dann wieder keinen wirklichen Urlaub gehabt hab. Außer es pisst die ganze Zeit durch, wonach's ausschaut. Dann, was tät ich denn sonst? Vielleicht einmal selber wieder was offstream spielen. Was ich echt mittlerweile echt selten tue. Vor allem die letzten 2,5 Monate hab ich so viel am Spiel umeinander bastelt, wo ich jetzt auch erst einmal Pause mach. Ich brauch eine Pause, ich sag das, wie's ist, sonst bieg ich ab und ich spann's schon. Die Zeit ist jetzt einfach gekommen. Ich hab da, was weiß ich, wie viel Zeit die letzten 2 Monate, 2,5 Monate eingeschoben. Jetzt wird's zack. Jetzt wird's zack. So. Elden Ring schau ich wahnsinnig gern zu, könnt's noch nie selber spielen, deswegen Vorfreude. Ja, da kannst du dann wieder Rage. Ja, das ist es. Du musst eigentlich aufhören, wenn der Rage ausbricht, weil dann kommst du nicht mehr weiter. Du musst einfach so gechillt bleiben, wie du kannst. Das ist das Allerwichtigste. Hudeln, Fehler. Greedy werden, Fehler. Einfach schauen und nicht ausrasten. Sobald's wirklich ernsthaft zum, okay, jetzt übernimmt der Grant, dann kannst du's vergessen. Hab eine gute Woche, Birger, mach nur das, was du willst, lass es dir gut gehen. Herr Werner Chris, das werde ich tun. Genauso werde ich. Ich werde mich so wegstrahlen übers Wochenende, dass alles bloß noch raucht. Sag ich dir, was ist. In meinen Geburtstag ein. Ich strahl mich in meinen Geburtstag ein und dann brauch ich sowieso wieder 4 Tage Reha, krieg vom Urlaub sowieso nichts mit und frag mich dann, was für Urlaub eigentlich? Es ist schon wieder Freitag, leck mich am Arsch. Zimato schreibt, super, jetzt hab ich wieder Bock auf Sekiro. Dann packelt's aus. Das hat Wiederspielwert. NG Plus, hau rein, alle. So, und jetzt schleichen wir uns. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die erste Hälfte des Jahres war es mir, wie immer seit mittlerweile 7 Jahren, ein Fest, Sie belustigen zu dürfen, und ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Ich ziehe meinen imaginären Hut, bedanke mich für das erste halbe Jahr 2024. Ich bin ja nicht ewig weg, ich bin ja bloß eine Woche weg. Oh mein Gott, da wird schon keiner sterben. Ich hoffe, ihr seid dann noch da in der Woche. Die lange Sommerpause kommt im August. Da ist immer fragwürdig dann so, wenn ich dann im September wieder einschalte. Holy shit, hoffentlich straft mich YouTube nicht ab und keiner kriegt irgendwie irgendwas, was das was ist. Und, ja. Aber da ist er zumindest noch, da ist auch nicht mehr so lang hin. 1,5 Monate, Alter. Dann ist Sommerpause. What the fuck eigentlich? Ja, ja. Komm, hör mir auf. Müssen wir uns den Sommer noch umbringen. Kriegen wir dann schon. Und dann steht eh schon wieder der Horror-Oktober vor der Haustür. Ich glaub, dass du spinnst. Vielen Dank fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen. Schönen Gruß an die ganzen Nachschau-Squadler. Wir sehen uns am Montag in einer Woche wieder. Ich bin ja unter der Woche bin ich ja im Discord auch so ein bisschen vertreten und so weiter. Geil, nicht gehen! Schluss jetzt. Montag in der Woche sehen wir uns wieder, 20 Uhr in alter Frische. Was wir mitspielen, weiß ich noch nicht. Manor Lords klingt vernünftig. Was der Zukunftsbirger dann entscheidet, weiß ich noch nicht. Und am Freitag in einer Woche, also diesen Freitag in 2 Wochen, spielen wir dann einen Elden Ring DLC. Und ja, dann sag ich Dankeschön für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren halt wieder mehr dabei als sonst. Weiß ich nicht, wo das auf einmal hergekommen ist. Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Danke für die ganzen Resubs, danke für die ganzen Donations, danke an die paar Eskalationen. Triple F für die Moderatoren. Und mir sehen uns am Montag in einer Woche. Kuss auf die Nuss. Machen Sie es gut, hauen Sie rein, sehen wir uns Montag in der Woche, ne? Okay. Ein Zwickel hab ich noch. Streich jetzt mit deiner Zwickel umeinander, Zwicklerei. Fix letten, geibe fi Sepp, merci dir. Schluss jetzt. So, sehen wir uns, was? Mika in 2 Wochen Elden Ring warm zocken. Lea, das ist auch eine gute Idee. Das ist auch eine gute Idee. Gut, dass ich das jetzt noch schnell gelesen hab. Das ist eigentlich eine gute Idee. Das ist eine richtig gute Idee. Und dann wär's vielleicht sogar richtig lustig, wenn ich davor nicht einmal spiel. Das heißt, wirklich installieren, ich schau bloß, ob der Spielstand da ist, schaut, bin ich da, passt, ich mach wieder zu, am Mittwoch schalten wir um 8 ein, schauen wir, was passiert. Dann können wir uns ein paar Mal von denen zwei, vom einzelnen Smaug vegeln lassen. Ja, das wird richtig geil peinlich. Bis ich überhaupt wieder rausfind, wie die Steuerung funktioniert, wird dann schon werden. Beziehungsweise, ich weiß noch, dass da so ein fetter Ritter mit so einem fetten Zweihandschwert davor steht. Das weiß ich auch noch. Und den hab ich ein paar Mal zusammengepimmelt zum Warmwerden damals noch, das weiß ich noch. Wird uns der wahrscheinlich schon 20 Mal umbringen. Das glaub ich gar nicht. Lea hat nur gute Ideen, richtig, Prosephet Lea. Mike, merci für den Resub. Einfach so. Kuss auf die Nuss. So, und jetzt schleicht euch. Vielen, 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 vielen Dank. Wir sehen uns am Montag in einer Woche. Bis dann. Okay, bye.